Epoden 1 bis 4 von Epoden und Oden Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Epoden und Oden von Horatz. Übersetzt von Johann Heinrich Voss. Epoden 1 bis 4. I. Ante Zylnius Mäzenas. Liburnerbarken lenkest du zur Macht, O Freund, der hohen Orlok-Schiffe hin, Nicht säumig, was auch für Gefahr dem Cäsar droht, Zu eignen dir Mäzenas selbst. Was wir, da uns das Leben, wenn du überlebst, Freud ist, wenn anders eine Last, Ausharren etwa nach Gebot in stiller Ruh, die nicht behagelt, als mit dir? Wie? Oder selbst des Zuges Arbeit mitbestehn, wie Männern, die nicht beben, ziemt? Bestanden und durch Alpengletscher dir und durch gastlose Jähn des Kaukasus, Ja, bis zum allerfernsten Saum des Niedergangs, gefolgt mit unverzagter Brust. Du fragest, was ich deiner Arbeit frömmen mag, Unkriegerisch und wenig fest. Begleitend werd ich minder dir in Sorge sein, Die mehr getrennte Herzen quält. So wie bei federloser Brut ein Vogel sitzt Und mehr der Schlang an Ringelung abwesend fürchtet, Keineswegs durch Gegenwart hilfreicher nahen Kindelein. Gern diesen Kampf und jeden andern Kämpf ich mit, In Hoffnung deiner Lieb allein. Nicht, dass der Stiergespanne Meer Mein Saatenfeld mühsam Mit schwerem Fluge bau'n, Nicht, dass ans Kalaber trifft Mein Vieh vor Sommerbrand Umwandre zur Lucaner trifft, Noch, dass ein Landhaus Ragend mir An Tusculums Zirzeiermauern schimmere. Genug und mehr Hat deine Gunst mich reich gemacht. Nie werd ich sammeln, dass den Schatz Wie cremes Kalk in erd' ich eingrab' Oder wüst verlockre Gleich dem Muttersohn. 2. Gebet des Alphius Beglückter Mann, der fern Von allem Weltgeschäft, Wie biedres Volk des Altertums Sein Vaterfeld mit eigenen Stieren Wohl durchflügt Von allem Wuchersinne frei, Den nicht zum Blutkampf Horngetön Rauhschmetternd weckt, Nicht ängstet grauser Zorn Des Meers, Der Magd und Richtstuhl meidet Und großmächtiger Mitbürger stolze Wohnungen. Bald leitet er Das aufgewachsene Rebenkind Als Braut zum hohen Pappelbaum. Bald im geschweiften Tale Schaut er Brüllender Viehschwärme Rege Fröhlichkeit. Fruchtlose Zweig Auch schneidet er Mit krummer Hipp Und fropft Ein edles Reis Darauf. Bald drückt er Klaren Honigseim In reingeschirr, Bald übt er Zarter Schäfchen Schur. Wenn dann sein Haupt Mit reifem Obste Schöngekränzt, Der Herbst Im Fruchtgefüllt Erhub, Wie selig bricht Er selbst Gefropfte Birnen ab, Und seine Traub Im Purpurglanz Zur Gabe dir Priapus Und dir Waltender Silvanus, Der die Grenzen schirmt. Froh Liegt er Jetzt Von alter Steineich Überwölbt Und jetzt Auf derbem Grases Wuchs. In hohen Ufern Unterdes Entschlüpft Der Bach, In Wäldern Gürt Der Vögel Chor, Und rauschend Stäubt Der Quellen Unversiegte Flut Und ladet ein Zum sanften Schlaf. Doch wenn des Donnergottes Jahr Im Wintersturm Platzregen gießt Bald Hetzt mit Kuppeln Dort und dort Er schnaubende Waldsäu Ins aufgestellte Netz. Bald Auf geglätteter Gabel Spannt er Maschengarn Naschhaften Drosseln Zum Betrug. Und den Hasen in Angst Und dich, Du reisender Kranisch, Fängt die Schling Als leckre Feierkost. Ob wem nicht senket Allen Harm, den Liebe nährt, So etwas in Vergessenheit, Sorgt noch Ein frommes Ehegemal Auch ihrerseits Für Haus und Liebe Kinderchen, Rasch wie die Sabiner Gattin Und von Sonne Braun Wie das Weib Des Kecken Abhulers. Umhäuft mit altem Holze Sie Der Larenherd Dem müden Manne zum Empfang, Schließt dann in Flechtwerk Eingeferscht Mutvolles Vieh Und melkt Die Straffen Euter Leer, Bringt heurigen Most, Der süßen Kuf Entschöpft Sie Dar Und rüstet Nichtgekauften Schmaus. Nicht labten mehr Lukriner Austern Mir den Gaum Des Meeres Budd und Brassen nicht, Wenn aus des Morgenlandes Flut Ein Donnersturm Sie her An unsren Strand verschlug. Nicht glitt ein Vogel Afrikas In meinen Bauch Und kein ionischer Auerhahn, Schmackhafter nieder Als die Bär Am fettesten Gezweig Des Ölbaums ausgewählt. Als Sauerampfer meiner Wies Und Malvenmus Gesunde Kost Dem schwachen Leib Und als ein festlich Opferlamm Des Terminus Und ein Böcklein Abgejagt Dem Wolf. Bei solcher Tafel Welche Lust Das Wollenvieh Zu schaun Das satt Zur Stallung Eilt, Zu schaun Wie müd Die umgekehrte Schar Der Stier Heimwärts Am matten Halse Schleift, Und wie Arbeitsvolk Des reichen Hauses Junger Schwarm Um hell bestrahlte Laren sitzt. Also Geredet Unser Wucher Alphius Durchaus Ein Landmann Schon im Geist. Flux Trieb er Ein Im Monatsmittel Alles Geld, Am ersten Drauf Belegt Ers Neu 3 An Mäzenas Wer seinem Vater Frevelhaft Mit Eigner Hand Die Greiseskehl Einst Umgedreht, Dem reichet Knoblauch Ätzender Als Schierlingssaft. Ha, Schnittermagen Sind von Stahl Welch Arges Gift Doch raset Mir Die Brust Herab. Hat Eingekochtes Nattern Blut In Diesen Kräutern Mich Getäuscht? Hat Zauberreich Canidia Schlimme Kost Gemengt? Als aus der Argonauten Schar Medea Einst Des Führersreiz Bewunderte, Da ward, Bevor er Fremdes Joch Den Stieren Band Hiermit Jason Eingesalbt. Hiermit Gebeiztes Schenkte Sie Der Afterbraut Zur Rach Und Floh Im Schlangenflug. Nicht Tobte Jemals So Die Glut Des Sirius Dem Ausgedochten Apuler, Nicht Fraß Des Ehrenkleides Brand Dem Herkules Die Heldenschultern Zischender. Doch wenn Dich Jemals Solch Gelust O Scherzender Mäzenas Reizet, Wünsch' Ich Dir Das Mädchen Strecke Deinem Kuss Die Hand Zur Wehr Und Rück Im Lager Bis Zum Rand. Vier Auf Mänas Wie Wölf Und Lämmer Von Natur Der Hass Getrennt, So Ganz Getrennt Sind Ich Und Du Du Wohlgenabt Den Rücken Vom Iberer Seil Die Beine Tief Vom Schellenring, Ja, strotze Nur Auf Geld Dich Brüstend Stolz Einher, Nicht Ändert Glück Des Menschen Art. O Schau Doch, Wenn Die Heilige Straß Entlang Du Schwebst Im Togapomp Sechs Ellenweit, Wie Drehn Ihr Antlitz Dort Und Dort Die Wandelnden In Unverhollner Ärgernis, Er, Den Der Büttel Wund Gestriemt Im Frongericht Bis Zu Des Herolds Überdruß, Pflügt Tausend Morgen Vom Falerner Feld Und Tritt Des Appius Weg Mit Rossen Hohl, Und Auf Den Ersten Bänken Sitz Der Groß Und Breit Als Ritter Hotos Bill Zum Hohn, Wozu Soviel Lastreicher Orlok-Schiffe Denn Mit Ernen Schnäbeln Angeführt, Den Räuberschwarm Zu Dämpfen Und Der Knechte Droß Da, Der, Ja, Der, Ist Kriegstribun. Ende von Epoden 1 bis 4 Epoden 5 bis 8 Von Epoden und Oden Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Epoden und Oden von Horaz Übersetzt von Johann Heinrich Voss Epoden 5 bis 8 5 Auf die Giftmischerin Canidia O all ihr Götter, Deren Macht vom Himmel her Erdkreis und Menschenstämme lenkt, Was soll denn dieses Lärmen, Was der Stiereblick aus jedem Aug Auf mich allein, Bei deinen Kindern, Wenn er fleht, Von Leibesfrucht, Wahrhaft, Lucina, Als so mit Bebender Lippe Laut Wehklagend Stand der Knab Enthüllt der edlen Tracht Anwuchs noch unreif, Welcher selbst der Trassier unsanfte Herzen Hätt erweicht, Canidia jetzt mit kurzer Wiepernbrut Das Haar umwickelt Und ihr Wüstes Haupt Gebeut den wilden Feigenstrauch Dem Grab Entdreht Gebeut Zypreßnes Totenholz Des düstern Uhus Federn auch Und Eier Mit der grausen Kröte Blut gefärbt Auch Kräuter, Welch Iolkos und Iberia Aussendet, Reich an Giftgewächs, Und Knochen Einer Nüchternhündin Abgejagt Zu streun In Kolchis Zauberglut Doch Saganer Rennt eilfertig Durch das ganze Haus Und sprengt Avernusflut Umher Ihr borstig Haupthaar aufgesträubt Wie ein stachliger Meerigel Und die Bach im Lauf Auch Weha Nie Von Schuldbewusstsein Abgeschreckt Mit hart gezahnter Karste Schwung Höhlt tief Den Grund aus Keuchend Vor Mühseligkeit Allwo Der eingesenkte Knab Am zwei- und dreimal Umgetauschten Schaugericht Den langen Tag Hinsterben soll Vorragend Nur sein Antlitz Wie am Wassersaum Mit bloßem Kinne Hängt ein Leib Das Ausgedörrte Leber Und Verbranntes Mark Ein Liebestränklein Kräftige Wann Auf das Untersagte Mal Hinstarrend Nun Sein Mählich Brechend Aug Erlosch Nicht Fehlte Vollmannhafter Ausgelassenheit Auch Folia Von Ariminum So Glaubt Der stillen Ruhesitz Neapolis Und Alle Nachbarschaft Umher Die Mit Thessalischem Banngetön Die Sterne Samt Dem Mond Herab Vom Himmel Reist Kanidia Jetzt Den Unbeschnittenen Daum Erbost Annagend Mit Dem Gelben Zahn Was sprach Sie Was Verschwieg Sie O Ihr Meines Tuns Nicht Unbewehrte Zeuginnen Nacht Und Diana Die Herab Stillschweigen Wingt Geheimnisvollem Opferbrauch Nun Nun Gnaht Mir Nun Auf Feindes Wohnungen Zorn Und Der Gottheit Macht Gewand Jetzt Weil im Schauerhaften Forst Sie Barg Das Wild Vom Süßen Schlummer Hingestreckt Scheucht Doch Zum Spotte Aller Ihn Den Verboten Greis Mit Saburaner Hunden Fort Der Nade Duftet Welche Nie Vollkommener Durch Meine Händ Erkünstelt Wart Was Gibts Wie Wirket Schwächer Doch Das Grause Gift Der Barbarin Medea Hier Womit An Creons Tochter Sie Dem Herrischen Kebs Weibe Rach Ausübt Und Floh Als Durch Des Mantels Pestgetränkte Gab In Glut Die Neuvermählte Loderte Kein Kraut Ist Dennoch Keine Wo am Rauhen Ort Versteckte Wurzel Übersehn Er Schläft Auf Polstern Die Mit Alle Nebenfrauen Vergessenheit Ich Wohl Gewürzt Ah Ah Durch Einer Ausgelernten Zauberin Bannspruch Gelöset Wandelt Er Von Nicht Gemeinem Wundertrank Sollst Varus Du O Kläglich Bald Auf Jammernder Zurück Mir Rennen Und Dein Heer Gelockter Sinn Bleibt Maser Stimmen Unverlockt Noch Voller Mich Ich Voller Noch Dir Eingeschenkt Biet Ich Den Kelch Dem Ekelnden E Singt der Himmel Unterhalb des Meers hinab Und Oben Breitet sich Das Land E Du Nicht So in meiner Lieb Aufloderst Wie Erdharz In Schwarzer Flamme Brennt Nicht Will der Knabe Wie zuvor Mit sanfter Red Anflehen Der Verruchten Herz Nein Zweifelnd Wie Ausbrechen Soll Sein Stummer Mund Strömt Er Thiestes Verwünschungen Banngift Mag Großes Recht Unrecht Zwar Doch Nicht Der Menschenhandlung Los Verdrehn Mit Grausen Furien Jag Ich Euch Der Grause Fluch Wird Nie Durch Opfer Ausgesöhnt Ja Sobald Von Mörderhänden Ich Den Geist Verhaucht Tob Ich Ein Nächtlich Graun Hinan In Das Antlitz Fahr' Ich Schatten Euch Mit Krummen Klaun Der Mahnen Gottheit Hat Die Macht Und Stets Ans Unruhvolle Herz Euch Angeschmiegt Schreck Ich Den bangen Schlaf Hinweg Der Gassenauflauf Dort Und Dort Herr Steinigend Zermalmt Euch Grauses Ungetüm Die Unbegrabenen Glieder Dann Zerzaust Der Wölf Und Esquiliner Vögel Schwarm Und Meinen Eltern Ach Den Überlebenden Wird Solches Schauspiel Nicht Entgehen Sechs An Cassius Severus Warum So frech Harmlose Fremdling Angebellt Du Gegen Wölf Ein Trägerhund Hierher Gerichtet Wenn du Kannst Dein Eitles Thron Und Mich Der Wiederbeißt Gepackt Denn Gleich Dem Molos Und Gleich Dem Farben Spachterwind Der Treuenhut Des Weidenden Jag ich Mit Aufgespitztem Ohr Durch Tiefen Schnee Was Auch Voranrennt Raschen Wils Du Wenn Dein Furchtbar Lauter Weit Scholl Im forst Beschnüffelst Vorgeworfenen Fraß Gemach Gemach Denn streng auf bös Und eiferig Erheb ich Kampfbereit Das Horn Wie Einst Lycambes Schnöd Entehrter Tochter Mann Und Der Bittre Feind Des Bupalus Wie Wenn mit Schwarzem Geiferzahn Mich Einer Faßt Wehklag Ich Wehrlos Wie ein Kind Sieben An die Römer Wohin Wohin Verruchte Stürmt Ihr Was Trägt Die Hand Entblößt Den Kaum Verhüllten Stahl Wart Noch Zu Wenig Aufgefüllt Und Wogen Rings Latiner Blutes Ausgeströmt Nicht Dass Kartagos Stolze Burg Der Neidischen In Römerflammen Loderte Dass Ungezähmter Britannenschwarm Den Heilgen Weg Hinunterstieg In Ketten Zwang Nein Dass Der Pachter Wunsche Nach Mit Eigner Hand Sich Diese Stadt Nie Kannten Wölfe Solchen Brauch Und Löwen Feindselig Weg Ungleicher Art Reist Blinder Wahnsinn Reist Gewalt Von Oben Euch Reist Schuld Dahin Antwortet Mir Sie Schweigen Todesblässe Deckt Das Angesicht Und Schwer Getroffen Stacht Das Herz So ist Es Schicksals Wehe Treibt Die Römer Um Und Missetat Des Brudermords Seitdem Zur Erd Oremus Dein Unschuldig Blut Ein Fluch Den Kindeskindern Floß Epode 8 Fehlt Ende von Epoden 5 bis 8 Epoden 9 bis 14 Von Epoden und Oden Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Epoden und Oden von Horatz. Übersetzt von Johann Heinrich Voss. Neun an Mäzenas wann Cäsars froh des Siegers trink ich zekuber zu feiermälern aufbewahrt mit dir im hohen Turmpalast so will es zeus Mäzenas Mäzenas hochbeseligter Indes Indes Befreundet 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 er treulosen Knechten abgestreift. Ein Römer Ein Römersohn Nimmer glaubt ihr Enkel Nimmer glaubt ihr Enkel das Trägt Erblicken Erblicken Erblicket sol ein Mückenzelt Desmurrend Wandten Gallier Rasch Zweitausende Die Roß Und sangen Cäsars Lob Den Rücken Den Rücken nun im Hafen lauscht das feindliche Schiffsherr zur Flucht links um gewandt Ijo Triumph Ijo Triumph Was säumt dein goldner Wagen noch Was unter jochter Kühe Zug Ijo Triumph Nicht aus Jugurthas Kriege trugst du solchen Feldherrn uns zurück Auch nicht den Afrikaner dem die Tugend auf Karthago sein Grabmal erhub Im Land und Meer bewältigt trägt statt Purpurnes ein trauernd Kriegsgewand der Feind Ob er zum Reich der hundert Städte Kreta nun hineilt mit nicht gewogenem Wind Ob er vom Notus aufgewühlte Suchten sucht ob treibt auf ungewisser See Von weitrem Umfang Knabe reich uns Becher her und Chios oder Lesbos Wein Doch lieber den der schlaffen Ekel bändiget uns eingeschenkt den Zekuber Unmut und Sorg um Cäsars Wohlfahrt spüle ganz Lyaeus süßer Trank hinweg 10 auf den Dichter Mäwius Mit böser Vorschau abgelöst enteilt das Schiff und trägt den Stänker Mäwius Das beide Borde schreckenvoll mit hoher Flut du Auster schlägst Vergiss es nicht Schwarz werf ihm Eurus taue dort im Meer Gewühl dort abgebrochne Ruder hin Auch steige kraftvoll Akilo dem auf Felsenhöhn Stein Eichenwaldung bebt und kracht Und kein Gestirn in düsterer Sturm Nacht Schein ihm holdt wo trüb umwölkt Orion sinkt Nicht schweb er sanfter Durch der Wog ein Öden fort Als einst Achaias Siegerschar Da Palaszorn vom Brande Trojas sich gewandt Auf Ajax frevelhaften Mast Ha welch ein Schweiß Steht deinen Schiffern bald bevor Dir selbst wie fahle Totenfarb Und jene nicht mannhafte Wehklag Und das Flehn zum weggewandten Jupiter Wenn brüllend nun der ionische Sund Mit nassem Hauch des Lotus Dir das Gebälk zerschlug So du als fette Siegesbeut Am krummen Strand gestreckt Die Tauchervögel labst Dann wird ein ausgelassener Geißbock dargebracht Den Stürmen und ein junges Schaf Ilf An Pettius Nein nicht wie vormahl Strömt mir mein Pettius Fröhlicher Lieder Gesang Von Amor ward ich scharf gefasst Von Amor der mich unter allen auserkor Rosiger Knaben Gespiel Und zarter Mägdlein Knecht zu sein Schon dreimal hat Dezembersturm Seid hier erlosch Meiner in Achia Brand Der Waldung Ehrenschmuck entführt Weh weh die Stadt durch Scham Des Unheils rötet mich Welch ein Geplauder von mir Wie reut mich jedes Lustgelag Wo meine Lieb Ein schmachtend Aug Und stummer Gram kündigte Ach und der Brust Tief aufgesäufzter Atemzug Daß gegen Habsucht Nichts vermag Des armen Geist Oder sein redliches Herz So klagt ich oft Mit Tränen dir Sobald durch Gluten Lautren Weins Mir feurigerm Blödigkeit Tilgend Der gott Mein tiefgeheimnis Vorgelockt Ja tobt in meinem Busen Nur aufbrausend Einst Freiere Galle Daß solch Unholdes Labsal Ich dem Wind Ausstreute Dem die schlimme Wund Um nichts genäßt Endigen wird sie Verschmäht Ungleichen Streit Die edle Scham Nachdem ich ernst Vor deinem Ohre So getrotzt Grade nach Hause zu gehen Ermahnet Schwankt ich Irren Gangs Zu Pfosten Ach nicht freundlich Mir Und hin zur Ach grausamen Schwelle Worauf ich Seit und Schenkel Wund gedrückt Nun hält der Knabe Der an zartem Rosenwuchs Blühende Mädchen beschämt Lyciskus Mich gebändiget Wovon mich Keines freundes sorg Befreien Kann Nicht unverhohlener Rat Nicht strenger Vorwurf Oder hohn Nur andre Glut Ein blendend Weißes Mägdelein Oder ein ründlicher Knab In langem aufgeknüpftem Haar Epode 12 fehlt 13 an die Freunde Schauriges Ungewitter umschloß Den himmel Herabsteigt In regenguß und flocken zeus Meer nun Und waldungen nun Hallen vom Trassischen Norde Durchwühlt Auf Hascht ihr Geliebten Was uns verleiht Des Tages Flug Weil sich noch Reget das Knie Und es geziemt Entwölkt Die umzogene Stirne vom Alter Du lange Wein hervor Im Jahr meines Torquatus Gepreßt Schweig Von dem übrigen Gans Noch kann Durch günstigen Wechsel Erneun Der Dinge Stand Ein Gott Heute Die Locken gesalbt Mit des Achämenes Naht Und zylenäische Seite Verbann Aus unserer Brust Den misslaunigen Sorgentumult So Wie der edle Zentauer Einst sang Dem erhabenen Zögling Du Unbesiegter Menschensohn Thetis Der Göttin entsprost Deiner hart Die Asarakus Flur Die Der kleine Skamandrus Mit kalter Strömung Trennt Und rasch Simois Welle Durchfließt Doch Zu der Umkehr Brach Das entscheidende Parzen Gespinst Ab Nie Trägt Nach Hause Dich Die mehr Farbige Mutter Zurück Dort Dort Denn jegliches Leid Mit Gesang Und Weine Verbannet Die Abgehärmter Grämlichkeit Wonnige Tröstungen Sind 14 An Mäzenas Wie Durch Sinn Und Gedanken Mir Also Weichliches Nichtstun Vergessenheit Zuflößete Gleich Als Hätt' ich Der Lete Getränk Voll Schlummer Betäubung Mit Trocknem Schlund Hinab Geschlurft Oft O Trauter Mäzenas Quälest Du Mich Also Befragend Ein Gott Ein Gott Verbeut Mir Ja Dass Das Begonnene Lied Der Längst Verheißenen Jamben Ich Also Sagt Man Entbrannt Um Den Samierknaben Batyllus Anakreon Der Theer Der Zur Gewölbeten Laute So oft Ausweinte Die Sehnsucht Nicht Nach Der Regel Strengem Fuß Schmachtest Du Selbst Doch In Und Wenn Nichts Schönerem Feuer Belagert Aufflammt Ilium Fröhlich Genieße Dein Los Mir Gibt Die Entlassene Mit Einem Nicht Ganz Vergnügte Frühne Qual Ende von Epoden 9 bis 14 Epoden 15 bis 17 Epoden Von Epoden und Oden Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Epoden und Oden von Horatz. Übersetzt von Johann Heinrich Voss. Epoden 15 bis 17 15 an Neera Nacht war's und hell strahlte der mond am heiteren himmel den kleinere stern umfunkelten als du zu höhnen bereit die gewalt allmächtiger götter den vorgesagten eid mir zu höhnen bereit die gewalt allmächtiger götter den vorgesagten eid mir zu hünen bereit die gewalt allmächtiger götter den vorgesagten eid mir zu höhnen bereit die gewalt am hauenhelm schwurst enger wie efeugerang einschnürt den erhabenen eichstamm mit zähen armen angeschmiegt weil den schafen der wolf und dem seemann feindlich orion das wintermeer auftürmete weil ungeschorne haare die luft dem apollo bewegte sollt unsrer liebe bunt bestehn ha bald wirst du mit gram mich tapferen kennen neera denn wenn sich flaccus fühlt als mann duldet er nicht daß du ewig dem günstlinge nächte gewährest und sucht im zorn ein gleiches herz trotzig entsagt er auf immer der nun anstößigen schönheit wenn recht der eifer ihn durchdrang doch du wer du auch bist glückseliger welcher ob meinem unglück einher voll stolzes geht seist du reich an herden und reich an unendlichen äckern und ströme gold pactolus dir wärst mit pythagoras sätzen vertraut des zweimal gebornen und weiche nireus dir an reiz weh wie wirst du sobald die gewechselte liebe beklagen ich aber lache dann wie du 16 an das römische volk schon das zweite geschlecht wird verzehrt durch bürgerbefehlung und roma selbst von eigner kraft bewältigt sinkt die zu verderben umsonst anwohnende maser getrachtet umsonst porsinna drohend mit etrusker macht die nicht spartacus grimm noch capua werbend um vorrang noch ungetreu in neuerung der allobrog nicht blauäugige horden der rauhen germania jemals gebändigt noch der väter abscheu hannibal diese verderben wir frevler geschlecht fluch schwangeren blutes bis wiederum raubwild die einöd überschwärmt bald ach steht der barbar siegreich auf geäscherten trümmern sein reiter trabt mit lautem hufschlag durch die stadt und die wind und sonne verschont die gebeine quirinus o greuelanblick streut umher sein übermut jetzt ratschlagt ihr vielleicht in gemeinheit oder die bessern ob rettung euch von solcher drangsal werden mag aller meinungen soll der beschluss sein wie der phokäer gesamte stadt nach grausem eidschwur flüchtete fern von herd und vater gefüllt und zur wohnung die tempel dem eber nachließ und dem räuberischen wolf gehen wir wohin auch trage der fuß wohin durch gewog auch uns notus ruf und ungestürmer afrikus billigt ihr oder ersinnt noch besseres einer wohl auf denn mit guter vorschau säumt ihr noch besteigt den kiel doch dies schwören wir alle sobald aufstrebend vom abgrund der felsen schwimmt soll nicht die heimkehr greuel sein nicht geräue nach hause gewendete segelung wann erst des padus flut martinums schroffes haupt umspült oder ins meer vorläuft der erhabene apenninus und ungetüm durch neue wollust mißgepaart seltsamer trieb daß gern sich die tigerin gattet dem dammhirsch daß ehebruch die taube mit dem weiher übt wann zutrauliches rind nicht zagt anfunkelnden löwen und salziger meeresflut zottenlos der bock sich freut dies und alles was sonst abschreckt von der lockenden heimkehr mit fluch beschwörend wandern wir die ganze stadt oder wer törichtem schwarm sich enthob was zag und entnervt ist das brüte hier auf ungeweihtem polster fort ihr voll tugend und kraft enthaltet euch weibischen klagens und flieget am etrusker meergestad entlang unser hart der umströmer ozeanus felder o suchet die segensfelder und des heilseilande dort wo der ceris die erd ungepflügt sich jährlich verzinset und ungeschneitelt immer blüht der rebenberg wo fruchtzweige sich blähen des niemals täuschenden ölbaums und voll die braune feige schmückt den mutterstamm honig aus eichen geklüften herabrinnt und den gebirghöhn der rasche quell in lautem wellengang enthüpft ohne geheiß dort kommen zur schäumenden gelte die ziegen und heim mit straffem euter kehrt die frohe trifft niemals schaden dem viehe verpestungen keines gestirnes entflammung dort kraftlose herden ungezähmt auch kein nächtlicher bär umbrummt die hürde des schäfers noch schwillet tief von reger nattern brut die flur mehrerem noch erstaunen wir seligen wie mit des regens ergossenem absturz eurus nie das feld zerschwemmt noch in trockener scholle der fruchtende same versenkt wird da näß und glut der götterkönig mäßiget dorthin ruderte nie die argonautische fichte noch trat die unschamhafte kolscherin den strand nie auch drehten die rahen dahin sidonische segler und nie die arbeitsame schar des ithakers jupiter sonderte selbst die gestad hier frommem geschlechte da goldne urzeit er in erz entwürdigte hart aus ehernem schuf er das eiserne alter aus welchem ein gutes glück weiß sag ich fromme mahnt zur flucht schon überwältigt streck ich deiner kunst die händ im staub und flehe bei der macht proserpinas und bei dianas nie verletzter allgewalt auch bei den büchern kräftiger bannsprüche voll die hoch vom himmel feste stern herunterziehen kanidia lass den zauberanruf endlich ruhen und löse rückwärts löse doch der rolle schwung bewegt ward neräus tochtersohn von telephus obgleich er trotzig gegen ihn geschart einher der müser und geschärfte wurfspieß ihm geschnellt mild salbten trojas frauen ihn der den hunden schon und geiern dalag hektors leib des mordenden nachdem der könig vor der stadt fußfällig ach den starren sinn des pelionen angefleht aus harter bälge borsten wuchs enthüllete das rudervolk des schwerversuchten ithakers durch cirzes huld die glieder schnell kam sinn und laut zurück und kennbar menschenwirt ins angesicht genug und mehr schon büßt ich dir der strafen ab du aller krämer und matrosen lieblingin hin floh die jugend und der scham leib farb entschwand dem antlitz wo fahl gelbe haut gebein umhängt dein zauberbalsam bleichte machtvoll mir das haar nie folgt der arbeit kurze frist nur auszuruhen nacht drängt den tag fort tag die nacht doch nimmer wird erleichterung der eingezwängten herzensangst ja glauben muß ich armer was unglaublich schien sabeller bannspruch dröhne dumpf ins herz hinein und oft vom marsermurmel sei zersprengt ein haupt was willst du noch o meer und erde weh ich brenn entflammter als der schwarz umströmte herkules vom blut des nessus als des feuerbrausenden sikanenberges lohe du bist dürr verstäubt ich ungestümer winde hohn aufwirbele fortglühst du werkstatt kolschischer giftmicherei welch ende harret meiner noch und welcher sollt sag an ich werde was du auflegst treu bestehn dich auszusöhnen stracks bereit ob du's verlangst mit hundert stieren ob mit lügenhaftem ton der leier du schamhafte du o fromme sollst ein heer durch sterne wandeln wie ein goldner stern von helenas gekränktem leumund zwar empört gab kastor und der zwillingsheld dem flehenden hochsänger sein entnommenes augenlicht zurück auch mich du kannst ja laß des wahnsinns wieder los o du von keines vaters schmach besudelte kein altes weib wohlkundig aus der armen grab am neunten tage leichenasch umherzustreun dein herz ist menschlich rein die hand es sproste dir aus eignem schoß dein pangtomeius deines bluts gefärbte tücher hat die hebam abgespült so oft vom lager tapfre wöchnerin du sprangst antwort der canidia warum mit flehn mein fest verschlossenes ohr bestürmt nicht tauber sind felsriffe nackten ruderern woran neptun erhobne salzflut winternd schlägt ha ungeahndet hättest du die kotütien verlacht enthüllend und des freien amors dienst als pontifex der esquilinen zauberei straflos die stadt mit meinem namen angefüllt was hätt ich denn peligner mütterlein bestellt um reichen lohn und schnell entscheidendes gift gemengt doch späteres schicksal als du wünschest harret dein elendes leben voll von unmut lebst du so das neuen stets und neuen martern du genügst ruh wünscht des pelops vater der um hochverrat dort ewig darbt am vollen festmahl tantalus ruh wünscht prometheus ausgespannt dem adeler es wünscht zur berghöhe aufzuwälzen sisyphus den marmorfelsblock aber zeus ausspruch verbeut's bald sinnst du einen jähn sprung hochher vom turm und bald des norischen dolches stoß grad ins herz umsonst auch band um deine kehle knüpfest du vom dumpfen lebensüberdruß geängstiget dann sitz ich auf des feindes nacken wie zu ross dann soll die erde weichen meinem übermut ich deren macht bewegung wachsgebilden leid wie selbst du lauscher wohl bemerkt und die vom pol herunterreißen kann den mond durch banngetön die auch den staub verbrannter leichnam auferweckt den becher auch der liebesglut zu mischen weiß soll klagen daß an dir sich meine kunst verfehlt Ende von Epoden 15 bis 17 und Ende von Epoden Oden erstes Buch 1 bis 4 von Epoden und Oden diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Epoden und Oden von Horatz übersetzt von Johann Heinrich Voss Oden erstes Buch 1 bis 4 1 an C Zillnius Mäzenas O Mäzenas entsprost herrschendem Ahnenstamm du mir waltender Schutz köstliche Zierde mir viel sind welche den Staub Renner Olympias aufzuwölken erfreut und das mit glühendem Rad umflogene Ziel und der Verherrlichung Palmzweig hoch zu den weltherrschenden göttern hebt diesen wenn der bestandlosen quiriten schwarm zu dreifältiger ehr ihn zu erhöhen ringt jenen wenn als besitz er in dem Speicher birgt was von Libyens fruchttennen gefegt wird wer sein väterlich feld mutig mit scharfem karst aufwühlt biete sogar schätze des attalus nie wird solcher bewegt daß er in cyprus bot dir myrturische flut bange durch segele wann des afrikus kampf ikarus vog empört zagt der krämer und ruh lobt er und seiner stadt segens gegenden bald zimmert er neu des schiffs lecken rumpf und verschmäht arme genügsamkeit auch gibt's welche den trunk alternden masikers und an nächtlichen schmaus stunden des tags zu rein nicht verachten gestreckt unter des arbutus hellgrün oder am sanft plätschernden nymphenborn dem ist lager und wall und zu trompeten klang heller zinke verein seligkeit und der krieg den die mutter verwünscht jupiters kalte lust trägt der jäger und nicht denkt er der jungen frau ob ihm etwa den hirsch wackere hund ersahn ob des marser gebirgs eber das garn durchbrach mich hat efeu der kranz edler begeisterung himmels mächten gesellt mich hat der kühle hain und die nymphen im chor schwebend mit satyrvolk abgesondert vom volk falls mir den flötenklang nicht euterpe versagt noch polyhymnia mir zu stimmen verschmäht lesbisches seitenspiel wenn du mich in die rein lyrischer seher fügst mit hochragendem haupt rühr ich den sternenpol zwei an den kaiser augustus schon genug schneewirbel dem land und grausen hagelschlag gab zeus und mit rotem arme donnerglut auf heilige höhn entschwingend schreckt er die hauptstadt rings der erdumwohner das pyras graunzeit kehrte die wehklagte ob neuer wunder als gesamt sein vieh zu erspähn die berge proteus empor trieb als die fischbrut hoch in der ulme festhing wo die waldtaub einst sich gefreut der wohnung und die gemms durch hochaufwallende meerflut bange dahin schwamm ja wir sahen vom tuskischen strand den tibris gelb die wog abdrehn und dem königs denkmal ungestüm androhen den sturz und vestas heiligem tempel weil zu sehr durch ilias klag empöret er zur rach auffuhr und den linken strand weit überfloss missfällig dem zeus der frauen liebende stromgott einst vernimmt das bürger geschärft den mordstahl dem mit fug hinsenke der parser hochmut einst vernimmt feldschlachten durch schuld der eltern seltene jugend welchen gott soll rufen das volk beim hinfall seiner macht durch welche gebet ermüdet keucher jungfrauen chor die dem liede wenig horchende wester wem wem wird zeus aus sühner zu sein des frevels anvertrauen komm endlich o komm wir flehn dir eingehüllt in nebel die lichten schultern seher apollo oder willst hoch lächelnde du vom eryx die der scherz umschwebt und der tändler eros oder schaust zum armen geschlecht der enkel du der erzeuger ach des allzu dauernden spiels gesättigt den der schlachtruf freut und der glanz des helmes auch des mauren grimmiger blick auf seinen blutigen gegner oder wenn aus flügelgestalt verwandelt jünglingsgleich auf erden du gehst der herren maya sohn und gerne genannt dich hörest rächer des caesar kehre spät zum himmel zurück und lange fröhlich weil an noch beim volk des querinus nicht gekränkt durch unsre sünd enteil auf schnelleren lüften steigend hier lass große triumph auch künftig hier dir wert sein vater und fürst zu heißen ungestraft nicht tummle der mederschwarm dir waltender caesar auf vergils mehr fahrt so geleite dich cypria so tündarische macht leuchtender zwillinge und der bändiger äolus dem kein lüftchen entweh außer jahr jahr püx schiff das meinen vergilius treu auf glauben empfäht setz ihn in attika ohne gefährdung aus und erhalte der seel andere hälfte mir machtvoll starrete dreifach erz jenem mann um die brust welcher das morsche floß grausem wogen gewühl zuerst hingab ohne zu scheun afrikus stürzenden tilgungskampf mit dem aquilo noch die finstre hyat oder des notus grimm der die brandungen adrias unumschränkter gewalt steigen und sinken heißt welchem peiniger tod entfloh wer mit trockenem blick schwimmendes ungeheuer wer aufstürmende fluten sah und verrufnes gestein hoher zerraunien furchtlos spaltete land von land ein vorsorgender gott durch des ozeanus scheidung wenn den verbotnen sprung doch das frefelnde schiff über das meer sich wagt toll kühn aller gefahr zum trotz rennt das menschengeschlecht gräuel und sünd hindurch toll kühn trug des japetos heillos täuschender sohn feuer den völkern zu nach des feuers entheimlichung aus ätherischer burg hielten mit hagerkeit neue fieber die erd umschwärmt auch des fernen tods späteres notgesetz eilete rascheren schritts heran zur einöde der luft wagte sich daedalus auf nichtmenschlichen fittigen durch den acheron brach herkules heldenkraft nichts ist sterblichen allzu schwer selbst den himmel bedrohen törichte wir und nicht duldet unsre missetat daß den zornigen strahl lege der donnerer an lucius sestius winternde kälte vertaut dem favonius und dem schönen frühling und trockne kiele rollt die wind vom meerstrand nicht mehr freuet das vieh sich der stallungen noch des herds der flüger nicht schimmert nun von grauem reif der anger tänze nunmehr mit gesang führt cypria weil der mond herabblickt und grazien zu nymphen holdgesellet heben der stampfenden tritt abwechslung doch vulkanus glühend entflammt der donner schmiede grause werkstatt jetzt um das glänzende haupt so ziemet es murten grün gewunden auch blumen die das lockere land und starbeut jetzt auch ziemts in der hein umschattungen faunus macht zu feiern er fordre ein schaflamm oder heich ein böcklein pocht doch der bleichende tod nicht säumiger als an armer obdach an königsburg o sestius beglückter eng ist das leben beschränkt und wehret dir lang gedehnte hoffnung bald birgt dich nacht und fabelreich der mahnen und das plutonische haus das nichtige wenn du dorthin wanderst nicht losest du das königtum des weines nicht auch entzückt dich der reiz des lucidas dem ein jeder jüngling nun glüht und bald die mägdelein entlodern ende von oden erstes buch eins bis vier oden erstes buch fünf bis zehn von epoden und oden diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz epoden und oden von horatz übersetzt von johann heinrich voß oden erstes buch fünf bis zehn fünf an pöra welcher knabe so schlank und mit gedüft besprengt liebkost feuriger dir pöra im rosen schwarm und mit gedüft besprengt liebkost feuriger dir pöra im rosen schwarm froh der dämmernden grotte welchem knüpfst du dein blondes haar einfach wählend den schmuck wehe wie oft wenn treu sich und götter gewandt weint er wie tobende flut in schwarzen orkanen staunt er wild mit befremdung an der nun deiner genießt goldener träume voll der dich ewig design ewig die zärtliche hofft unkundig des lüftchens welches täuscht weh dem armen den glatt dein schimmer betört ich die geweihte tafel zeigt's im gebild hängt an die tempelwand meine triefenden kleider jüngst dem waltenden gott des meers 6 an m vipsanius agrippa dich verkündig im gesang varius tapfer held und ob sieger der feind er ein mionenschwan was in schiffen auch je oder zu ross das heer deiner führung getrost vollbracht uns agrippa gewährt solches zu singen nicht noch den schrecklich im trotz eifernden peleus sohn noch mehr irren des verschlagenen itakos noch des pelops ergrimmten stamm unser mut zu gering höherem weil die scham und unkriegrischen ton stimmende muse winkt caesars o des emporragenden lob und deins nicht zu schwächen durch geistes schuld wer wohl möchte den mars im diamantenen harnisch würdig erhöhen wer den meriones schwarz von troischem staub oder durch pallas macht tydeus sprößling den göttern gleich nur vom fröhlichen schmaus nur von dem mädchen kampf wann ihr nagelgestümpft jünglingen tapfer droht singen wir ob gelöst ob in der fessel noch flatternd nach dem gebrauch und leicht sieben an elmunatius plancus andere preisen die erodos die herrliche bald mytilene ephesos bald und der hohen korinthos doppelgestade auch theben durch bacchus auch durch apollo delphi gefeiert und der thessaler tempe dem ist's einzig geschäft jungfräuliche palas die burg dir durch nie endenden preis zu erhöhen und ihn den alle berupft um die stirn zu flechten den ölbaum ganz vertieft in der juno verehrung sinkt der argos von rossen umtrabt und die reiche mycene mir hat nie die gehärtete sparta also die seele gerührt noch die flur des reichen larissa als albuneas rauschende wohnung oder des aniosturz und tiburnus hain und des obstes gärten getränkt von geschlängelten bächlein wie oft heiterer süd den dunklen himmel von wolken reiniget und nicht gießende schauer stetig gebiert so denke du selbst auch weise zu enden finsteren gram und mühe des lebens plancus mit balsam wein ob dich hell leuchtend von adlern lager und wall ob in dichter umschattung dich dein tibur verweilt da von salamis flur und dem vater teukrus entfloh hat die schläfen er dennoch sagt man feucht vom lyäus mit pappel laube gekränzet also die freund anredend im kummer wo auch immer das glück mehr hold denn der vater uns hinführt wollen wir gehen o freund und genossen nichts ist der hoffnung versagt wo teukrus führt und die gottheit denn es verhieß unfehlbar apollo salamis soll gleichnamig auf fremdlingsboden hervorblühen tapfre wohlan noch herberes oftmals trugt ihr männer mit mir nun tilgt im weine die sorgen morgen erneuen wir den mächtigen meerlauf 8 an lydia lydia sprich bei aller götter macht was treibst du in hast sebares herz vor liebe gar zu vergehen wie wart ihm welcher staub und gluten ertrug sonniges feld zum abscheu wie dass er nicht heroisch teilt der jugendfreunde galopp noch mit geschärftem wolfszaum gallische rosse bändigt was so scheu vor tiberis fluth bebt er zurück was scheut er banger denn blut der nattern edles öl und träget nicht mehr arme gebläut von rüstung jener der oft die scheibe oft den wurf spieß über das ziel herrlich an ruhm hinweg schwang was so geheim doch lauert er gleich als tetis sohn wie man sagt gegen das jammerschicksal ilions dass der männer kleidung nicht zum mord ihn entrafft unter die schar sarpedons 9 an thaliaschus du siehst wie glanzhell steht in getürmtem schnee so ragte kaum noch unter der flockenlast der wald sich aufdringt und von scharfer kälte der laufende bach erhascht ist den frost zu lindern häufe gehölz dem herd in reicher fülle und thaliaschus mild gewähr uns dein vierjährig labsal aus dem sabinischen henkelweinkrug das andre laßt du himmlischen denn sobald ihr wink die sturmwind auf dem zerwühlten meer gehemmt vom ansturz run zypressen run ungeregt die bejahrten ornen was morgen annaht meide vorauszuspähn und welchen tag auch gönnet das los empfahr ihn als gewinn nicht traute liebe jüngling verschmäh noch o du den rheintanz dieweil du blühest ferne des grauen haars mißlaunen nun sei kamp noch und wandelbahn und leises dämmerungsgeflüster gerne gesucht in besprochner stunde nun auch des mägdeleins wo sie geheim sich barg verräthrisch holdes lachen vom winkel her und herzenspfand dem arm entwendet oder wie trotzig er tut dem finger x an merkurius o merkur des atlas beredter enkel der der urweltmenschen aus rohem unfug durch des worts weisheit und der leibesübung zierde gebildet dir dem herold jupiters und der götter sing ich dir dem vater der krummen lyra der du schlau was auch dir gefiel in leisem scherze verheimlicht dich wofern du trüglich entwandte rinder nicht herausgäbst schreckte vordem den knaben durch der stimm androhn und beraubt des köchers lächelt apollo als von troja priamos kam der könig deiner obhut froh hat er selbst des atreus stolze söhn auch thessaler glut und feindes lager getäuschet du verleihst das seelen die fromm gewandelt still in wonn ausruhn mit dem schwung des goldstabs leichte schwärm abführend des himmels göttern wert und der tiefe ende von oden erstes buch fünf bis zehn oden erstes buch elf bis 15 von epoden und oden diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz epoden und oden von horatz übersetzt von johann heinrich voß oden erstes buch elf bis fünfzehn elf an leukonoe nicht vorwitzig geforscht gegen verbot was o leukonoe mir zum lose was dir götter bestimmt noch babylonische wunderzahlen versucht besser fürwahr dulden wir was auch kommt ob mehr winter annoch oder ob zeus diesen zuletzt beschied der nun gegen des strandes felsen geklüfft dort das tyrener meer abarbeitet sei klug wein uns geklärt und in den engen raum lange hoffnung beschränkt mitten im wort flieht uns die neidische jugend nütze den tag nicht um ein haar trauend dem folgenden zwölf an augustus welchem mann lob singest du welchem heros auf der laut und klingenden flöte clio welchem gott wess namen soll froh erwidernd tönen der nachhall sei's wo grün sich helikons flur umschattet sei's wo pindus ragt und der kalte hämus dem sich wild entdrängte der wald zur hellen stimme des orpheus als durch kunst der zeugerin er des bergstroms jähen fall aufhielt und den flug der winde schmeichelnd auch nicht taub sie dem saiten wohlklang eichen heranzog was erheb ich eher als zeus gewohnte ehren ihn der menschen und götter schicksal ihn der meer und land und im zeiten wechsel lenket das weltall welchem nichts das größer denn er entstammelt welchem nichts auch ähnliches blüht noch zweites doch zunächst nach jenem gewann der ehren herrlichste pallas du im kampf mutvoller von dir nicht schweig ich lieber und jungfräuliche macht du feindin grausem wild noch dir mit geschoß des schreckens treffender phöbus auch herakles sing ich die söhn auch ledas den zuros den sieger zu sein im faustkampf hochberühmt hat jener gestirn dem seemann heiter gefunkelt nieder fleust am fels der empörte salzschaum alle wind auch ruhn es entfliehn die wolken rings im meer wenn jene gewollt entsinket drohende brandung ob zuerst nun romulus ich ob numas friedensreich ich sing ob vielmehr das stolze machtgebund tarquinius oder katos rühmliches ende regulus ihr skauer und erhabner paulus der die seel aushaucht in der pöner obmacht seid gegrüßt fabricius auch mit hohem liede des dankes den und dich o kurius rauh gelockten zog zu kriegsheilanden und dich camillus strenge armuth auf und der ahnenflur gleichmäßiger hausgott wie geheim fortaltend der baum emporwächst so marcellus ruhm es durchblinkt das stern her dein gestirn o julius gleich wie luna kleinere funken vater du uns erdengeschlecht und hüter kronos sohn dir gab das geschick des großen caesars sorg allwaltender du ein zweiter walte dir caesar ob er nun auf latium hergewandte parther scheucht durch rächer triumph gebändigt ob des ausgangs äußerstem rand entsprossne serer und inder untertan dir richt er mit fug den erdkreis du durch krach auf grausem gespann den äther du entsend in nicht unbefleckter eine strafende blitze 13 an lydia wenn du lydia telephus rosennacken mir lobst telephus schlanken arm gleich dem wachse mir lobst wie schwellt ach die leber in glut ärger und gall empor dann hält farb und besinnung nicht mir den vorigen stand über die wang auch schleicht still die zehre die wohl verrät wie durch mark und gebein zehrender brand mir glimmt ja mir flammt's ob die blendenden schultern frech dir entstellt hadernder trunkenheit übermaß ob ein knab in wut deiner lippe des zahns dauerndes mal geprägt nein wenn mich mit vertrauen du hörst hoff ihn nimmer getreu welcher den süßen kuss rauh entweite dem cypria hold ein fünftel gemischt eigenen nektarsafts dreimal selig und viermal sie die unlösbares band ewig vereint und nicht durch unwillige spaltungen vor dem letzten der tag innige liebe trennt 14 an den römischen staat wieder trägt dich o schiff neues gewog ins meer o was trachtest du rasch suche der ankerbucht einfahrt schaust du nicht wie nackt des rudergeräts der bocht wie der mast von des süds fliegendem sturme wund samt den raahn erseufzt und wie der tau entblößt kaum ausdauern der rumpf mehr kann den übergewaltigen meerschwall nicht unversehrt hast du die segel hast gottheit nicht die hinfort höre dein angstgeschrei ob auch pontische fichte edler waldungen tochter du dein geschlecht und den nicht frommenden namen rühmst nichts vertraut des kastells bilde der zagende seemann sollst du der winzbraut spiel nicht werden und nimm dein wahr du bekümmernis mir neulich und überdruss nun mir sehnlicher wunsch bangende sorge mir meid ach meide die brandung die durch die zykladen strömt fünfzehn neroys weissagung von trojas fall als durchwogen der hirt auf dem ideerschiff treulos helena fuhr gastlichem herd entwand jetzt durch lästige ruh hemmte der winde flug neroys das er geschick des grauns ihm weissagete heim führst du mit böser schau die mit mächtigem heer graesia wiederheicht unheil schwört sie gesamt deiner verehlichung und des priamus altem reicht ha wie strömet dem roß strömet dem manne bald schweiß welch totengewühl regst du dem dardaner abstamm schon mit dem helm schon mit der ägis stürmt pallas her mit gespann und wut fruchtlos kühn auf den schutz deiner idalia kämmst du locken dem haar und für der weiber ohr mengst du holden gesang weichlichem lautenton fruchtlos das im gemach dem dreun grauser speer und dem stahl gnosischer rohre du ausweist und dem getös und dem ereilenden ajax doch o zu spät liegt das verbuhlte haar einst von blutigem staub befleckt nicht den ithaker held deiner gefreundeten unheil nestor auch nicht schaust du den pylier dort her drängt unverzagt salamis teusser dich dort dich stenelus wohl des kampfes kundig oder wenn's gilt rosse zu lenken kein träger wagengenoß bald auch meriones kennst du sieh da tobt dich zu erspähn voll grimms tydeus sohn dem der vater weicht welchen du wie der hirsch wenn er daher im tal annahn sahe den wolf labendes gras vergisst mit hochatmender angst fliehst o weichling du der ein anderes ihr verhieß zornvoll längen die frist dardanus alter burg und den troischen fraun krieger um peleus sohn doch am tag des geschicks ächern achaische flammen pergamos häuser ein ende von oden erstes buch elf bis fünfzehn oden erstes buch sechzehn bis zweiundzwanzig der schönen mutter schönere tochter du was auch für ahndung mehr dir gefällt beschleus dem frevlen jambus ob in flamme ob du im adriameer ihn austilgst nicht den dymine nicht an der kluft durchzuckt einwohnend phöbus schaudernden priestergeist nicht bacchus also nicht verdoppeln so korybanten geklirr des erzes wie finstrer jähzorn welchen nicht norischer mordstahl noch schiffbruch drohende woge schreckt nicht wut des feuers noch ob furchtbar jupiter selbst in tumult herabkracht sag ist prometheus habe dem schöpferton aus zwang gesellet aller natur umher entschnittne teil und uns des löwen rasende kraft in die brust gefügelt zorn schwang thiestes tief in des untergangs abgründe zorn war türmenden städten auch ursache daß sie ganz von grund aus scheiterten und in den schutt der mauern der feind die flugschar drängte mit siegertrotz lass ruhn den unmut mich hat der wilden brust aufwallung auch im jugendtaumel plötzlich gefasst und zu raschem jambus geschnellt in wahnsinn jetzt so mit sanfterem wie gern vertausch ich finsteres wenn nur du nach widerrufnem schmähgesange freundin mir wirst und das herz zurückgibst 17 antyndaris rasch wandert faunus von dem lykäus oft einher zum anmutreichen lucretilis und sommerglut von meinen ziegen wäre der stets und die regen winde durch sichre waldung schlüpfen sich arbutus zu spähn und thymus ohne gefahr verirrt des strengen geißbocks fraun und fürchten weder die grünliche schlange im dickicht noch daß dem zicklein mörderisch droh ein wolf dieweil vom waldrohr tyndaris wundersüß das tal und sanft gesenkt ustika rings durch die glatten gestein ertönet mich schützen götter frömmigkeit und gesang macht göttern wert mich reichlicher segen geust hier voll um dich aus überschwenglich strömendem horne die pracht des feldes hier tief im talbusch meidest du sirius gluthauch und singst zum theischen seitenspiel wie um olixes rang der gattin zärtlichkeit und der kristallnen zirze hier unter schattung trinkst du des lesbiers rauschlose becher kein semileischer thioneus stürmt mit mars zu aufruhr hader empor noch erschreckt dich argwohn des rohen cyrus daß er im eifergeist dem schwachen mägdlein nahe mit derber hand und deiner locken kranz in trümmer reiß und das schöne gewand der unschuld 18 an varus nicht vor heiligem wein anderes gewächs varus dir angebaut wo mit lockeren aun tibur umher kathilos burg sich kränzt denn auf nüchterne hat siehe der gott jeglichen gram gehäuft und kein mittel verband außer dem trunk nagender sorgen schwarm wer wohl klagte nach wein lasten des kriegs oder die dürftigkeit wer nicht jubelte dir bacchus und dir freundliche cypria doch soll über das maß keiner bezecht liebers geschenk entwein also mahnt der tumult den der centauer und der lapid im rausch ausgetobt es mahnt euius streng ahnend citonenschuld wann ohnacht ob erlaubt ob unerlaubt jene der lüsternheit grenz umtaumelten nein nie sei von mir lauterer bassarius wieder willen gereizt nie was geheim mancherlei laub verdeckt wird ins freie gerafft hemmt mir den lärm hemmt berezyntisches horn und trommelgeroll nahe ja folgt blinzende eigensucht folgt ruhmrediger stolz über gebühr hebend das leere haupt und ausplaudernde treu welche wie durch scheinendes glas verrät 19 anglycera amors grausame mutter willst und dein schwärmender sohn semele dränget mich und leichtfertige fröhlichkeit abgestorbener glut wieder zu wein das herz mich entflammelt der glycera liebreiz reiner als je heparischer marmor glänzt mich der artige mädchen trotz und das glatte gesicht schlüpferig anzuschauen venus stürzte sich ganz in mich ihrer cyprus entflohn daß ich den skythen nicht singen darf noch des pachten mut auf gewendetem roß noch was für nichts mir gilt hier lebendigen rasen hier weihrauch heiliges laub jünglinge und im kelch mir zweijährigen wein gebracht wann ihr opfer gedampft wird sie besänftigt nah'n leichten trunk sabiner in schmalen krüglein trinkst du heut den selbst dem geschirr des graiers ich mit pech einschloß da im fest theater beifall dich grüßte freund meceners ritter das laut der heimat strom erscholl vom doppel gestarrt und gaukelnd wieder gab dein lob von des vatikanus höhen der nachhall traubensaft von säkuber und was kales kelter ausgepresset ist dein getränke meinen kelch füllt keine verlernerreb und vor mir weinberg einundzwanzig lobgesang auf apollo und diana singt diana im chor blühende mägdelein singt den lockigen gott knaben den zyntier und latona die innig aus erkorne dem hohen zeus ihr erhebt sie die froh ströme besucht und wald ob er laubig entrang algidus kalten höhn ob ihn schwarz erymantus näher ob gragus in hellem grün ihr nicht minder erhebt tempischer tale reiz delos auch wo geburt knaben apollo fand dem geschoß und des bruders lyra blank um die schulter prangt er wird jammer des kriegs kläglichen hunger und pest vom volk und dem obwaltenden caesar fern persern zu und britannern machtvoll wenden auf euer gebet 22 an aristius fuscus wer in unschuld lebet und rein von lastern der bedarf nicht maurische speer und bogen noch das ihm voll giftiger feil o fuscus strotze der köcher ob er durch aufgehrende syrtenstrudel ob er bahn durch kaukasus fremdlingshasser suchen wolle ob orte bespült vom fabelreichen hydaspis denn ein wolf im grauen des sabinerwaldes als ich meine la la gesang und über mein gefild hinschweifte der sorg entlöst floh mich unbewerten dem kein scheusal gleicht das die kriegs erfahrne daunusflur aufgenährt in den eichenberg höhn oder jubas wüste gebar der löwensengende heimat setze mich wo weit in erstarrten feldern keinen baum anatmet die sommerfrischung wo die welt mit nebel gedünst ein harter jupiter lastet setze nah zum gleise des sonnenwagens mich in glutland hin das bewohner weigert meine wonn ist la lage hold im lächeln hold im gespräch mir oden erstes buch drei und zwanzig bis neunundzwanzig von epoden und oden diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz epoden und oden von horatz übersetzt von johann heinrich voss oden erstes buch drei und zwanzig bis neunundzwanzig drei und zwanzig an chloe gleich dem kindlichen reh scheuste du chloe mich wanz die zagende am öde gebirg hindurch aufsucht ach mit des lüftchens und der waldungen leerer furcht denn ob regeres laub etwa der kommende frühlingsschauer durchfuhr ob in den ranken wo grünlich zuckte die eidex angstvoll zittert ihm herz und knie doch ich stürme ja nicht als ein gätulerleu als ein tiger in wut dir ein zermalmer nach nicht mehr folge der mutter stets nur schon für den gatten reif vierundzwanzig an p vergilius maro was dem sehnenden gram mäßigung oder scheu um dies teure haupt singe melpomene sing uns trauergesang du der zu lauten ton helle stimme der vater gab also ewiger schlaf deckt den quintilius dem holdselige scham und der gerechtigkeit schwester lautere treu nackende wahrheit auch wann wohl einen ersehn der gleicht vielen redlichen ach starb er der tränen wert doch beweinter denn dir keinem vergilius zärtlich forderst umsonst du von den himmlischen den nicht also geliehen freund wie wenn schmeichelnder als traziens orpheus du durch dein saitengetön bäume bewegetest wie doch rötete blut wieder ein schattenbild das mit schrecklichem stab einmal keinem frommen gebet schicksal entsiegeler hin zur dunkeln schar drängte mercurius schmerzhaft aber geduld schaffet erträglicher was zu wenden ein gott verbeut fünfundzwanzig an lydia seltener klopfen jetzt am geschlossenen fenster freche jünglingsschwärme mit häufigen schlägen nicht den schlaf dir stören sie noch das förtlein liebet die schwelle das zuvor willfährig genug die angeln umgedreht schon minder erschallt und minder ach da ich dir sterbe die lange nacht durch lydia schläfst du selber nun wehklagst du um stolze buhler alt und wertlos schleichend im öden gässlein wann der nord durch düstere nacht des neumons grauser daher tobt während sehnsucht dir und entbranntes lüstern wies in wut aufreizet der rosse mütter bang um herz und schwerende leber raset nicht ohn erseufzen daß des efeus grün die betörte jugend froher wählt und dunkle mürten reiser dürres laub zum spiele dem freund des winters widmet dem eurus sechsundzwanzig auf älius lamia ein musengünstling geb ich verdruß und gram den ungestümen winden in kretische meerflut zu tragen wer am nordpol zage dem schach des beeisten strandes was tiridaten ängstige überaus sorglos o freundin lauterer quellen du besonnte blumen wind o meinem lamia winde den kranz pimpleis du holde göttin ohne dich kann ich nichts mit allen ehren ihn zu erhöhen ja ihn auf lesbos neu bespannter laute zieh mit dir selbst und dem chor der schwestern an seine trinkgenossen dem frohen gastmahl eigene kelch entwein zum kampf ist trassig band den barbarischen unfug und vom schamvollen bacchus hemmet den blutigen zank und hader zu wein und kerzen ha wie entsetzlich stimmt ein medeer säbel sänftige doch die wut heilloses ausrufs und genossen drückt mit gestemmetem arm die polster wollt ihr ich selbst auch nehme des ernsteren falerners sag uns erst der obhunterin megilla bruder welche wund ihn welch ein erobernder pfeil beseligt dein wille sträubt sich nimmer um anderen preis trink ich wie venus dir auch bezähmt das herz von nicht errötenswerter flamme glühest du immer allein für edles entrafft dich sehnsucht was du auch hast wohlan vertraue sicherm ohre dich armer ach wie rollt im strudel dich charybdis knabe der bessere glut verdienet welch zauberweiblein welcher thessalier mit bann und giftkraut löset dich welch ein gott kaum ringt dich den umstrickt das scheusal pegasus frei aus den klaun chimeras 28 auf archytas der schiffer dich des meers und der erd und des zahllos wimmelnden sandes weltausmesser beschränkt archytas hier des winzigen staubs am martinischen strande so kleines ehrengeschenk und es fommelt dir gar nichts dass du ätherische räume erforscht und im geiste den runden himmel durchschwebt da der tod dir bevorstand archytas selbst ja des pelops vater verschied der geschmauset mit göttern auch der in lust entrückte titonus minos sogar der mit zeus rat schlagete Tartarus hält auch pantons sohn der von neuem zum orkus niedersank obgleich er mit abgehobenem schilde troische tage bezeugend durchaus nichts außer sehnen und haut dem dunklen tode bewilligt er urteile du selbst kein schwätzer über natur und wahres doch all uns decket einmal nacht alle wir gehen einst pfade des todes andere streckt die erinis zur schau dem gräßlichen marwors gieriges meer ist verderben dem schiffer greis und jünglinge häufet gemischt der bestattende keines hauptes verschont der proserpina mordlust mich auch stürzte der jähe genoss des gesunkenen orion notus hinab in illyrische wogen doch nicht karg o du schiffer gesäumt des wehenden sandes diesem gebein und dem haupt ohn grabmal auch zu gewähren ein teil so soll was eurus auch androht westlicher flut unheil venusiner waldungen sein da du selber verschont bleibst reicher gewinn auch ströme woher er nur kann von dem milden jupiter dir und neptunus dem schutz des geweihten tarentum achtest du nichts mißhandlungen zu üben die unschuldige kinder hinfort dir beschädiget traun wohl strenge gericht und harte vergeltung treffen dich selbst nicht bleibt des verlassenen flehn ungeahndet und dich erlöst kein opfer der versühnung welcherlei hast dich auch drängt der verzug macht wenig erlaubt ist nach drei würfen von staub zu entwandern 29 an issius den reichen goldschatz neidest du arabern und scharfen feldzug issius rüstest du sabäas nie zuvor bezwungenen königen und für den grimmen meder schon ketten fügst du welche bedient dich einst der barbarjungfraun sank ihr der bräutigam und welcher höflingsknabe steht dir an dem pokal mit gesalbtem haupthaar zu schnellen kundig serisches rohrgeschoß vom vaterbogen leugnet mir nun zum berg hochauf vom absturz wieder steigen könne der bach und gewand der tibris da rings erkaufte rollen panetius des ehrenmanns und sokrates jüngerschaft zu tauschen um ibererpanzer du der ein bessres verhieß dich anschickst ende von oden erstes buch zweiundzwanzig bis neunundzwanzig oden erstes buch dreißig bis achtunddreißig oden erstes buch dreißig bis achtunddreißig an venus venus du der knidos gehorcht und paphos o verschmäh dein cypros und komm wo stehend vielen weihrauch glycera streut zur schönen wohnung herüber folge rasch dein feuriger knab und gurtlos dir der anmut göttinnen samt den nymphen auch die wenig ohne dich reizt die jugend folge mit hermes einunddreißig an apollo was heicht apollos heiligem sitz genaht der sänger was doch flehet er neuen saft der schal entgießend nicht die fette saat aus sardinischen fruchtgefilden nicht ausgedörter kalaber stattliches hornvieh auch indus gold nicht und elfenbein nicht äcker die der stumme liris still mit geruhiger welle naget mit kales hippe bändige wem das glück ihn gab den weinstock selber aus goldenen pokalen schlurf ein reicher kaufmann weine mit syrischer war erhandelt wehrt selbst den göttern weil er im jahre drei viermal des atlas brandungen ungestraft heimsuchet mir sind kostoliven mir der salat und die leichte malve genuss des eignen gib zu gesundheit mir und sohn der leto das ich mit frischem geist dies fleh ich kein unrühmlich alter lebe noch ohne den klang der zitter 32 an seine laute uns verlangt man wenn ich mit dir im schatten je geschäftlos scherzte was dieses jahr durch leben kann und mehr so ertön o laute römergesang mir du zuvor vieltönig dem bürger lesbos der von kriegsmut wild in den waffen dennoch oder wann am wogenden strand sein leckes schiff er befestigt musen euch und lieber besang und venus samt dem stets ihr haftenden flügel knaben und wie lykos dunkel von aug und dunkel prangte von haupthaar phöbus schmuck o laute dem mahl des götter fürsten zeus willkommene du der arbeit süßes labsal sei mir gegrüßt wie oft ich rufe mit andacht 33 an albius tibullus klag o albius nicht allzu gerührt das leid das dir glycera schafft noch in verzweiflung sing elegischen gram weil dich ein jüngerer überglänzt nach verletzter treu schau lykoris die stirnenge vom lockenhaar flammt für cyrus in glut cyrus wie wohl verschmäht neigt zur pholoe sich aber zuvor gesellt sich dem apuler wolf das reh als der schmähliche buhl pholoes herz betört so hat's venus gewollt die an gestalt und sinn manch unähnliches paar unter das eherne joch froh des grausamen spiels vereint selbst mich welchem sich hold edlere lieb entbot hielt in bande der lust myrtale eingeschmiegt unfrei jüngst und emporstürmend wie adrias meer die kalaberbucht umtobt 34 an sich selbst sparsam den göttern dienend und seltener solang ich unsinnredender weisheit treu nachtab den irrsaal wenn dich jetzo wieder die segel auszwang und steure rückwärts die laufbahn siehe wie es peter der wolkennacht mit zuckender flamme sonst zerspaltet trieb durch klaren äther donnernde roß und den flügelwagen dem rings die erdlast schweifende ströme rings dem untenstücks und tenarus grausige abgrund und atlas fernster weltsaum schütterten hohes vertauscht mit niederm machtvoll und senket strahlenden glanz ein gott das dunkle hebend schwirrenden fluges stürmt fortuna die hinweg die kron hier raffet und dort mit freuden sie hinlegt 35 verwandelt dich ruft wer dürftig arme gefilde baut mit bangem flehn dir flutenbeherrscherin wes barke voll bithyner ladung trotz der karpathischen woge bietet dir zagt der daker hort und der skyd in flucht dir städt und völker latiumskämpfer dir die mütter von barbaren herrschern und die gepurpurten machtgebieter das nicht herunterstürze dein fuß mit hohn die stehende grundsäul und das gedrängte volk zu waffen was noch säumt zu waffen reg und die obergewalt zermalme von dir beständig geheget der grause zwang der starke balkennägel und keile trägt in erner hand auch ernster klammern nicht und geschmolzenen bleis ermangelt dich ehret Hoffnung seltene treue dich die weiß umhüllt nie deinem geleit entsagt wenn auch nach umgetauschter kleidung feindlich ein mächtiges haus du räumest treuloser pöbel weicht und die buhlerin mein eidig rückwärts plötzlich sobald dem faß versiegt die hew ist fliehn die freunde falsch dem gemeinsamen joch entschlüpfend erhalte caesar der zu den äußersten britannen auszieht und die erlesene streitjugend schreckvoll auroras morgenbezirk und dem roten weltmeer uns reut der narben und des vergehns und ach der brüder was doch mieden wir eisernes zeitalter was doch blieb des greuels uns unberührt wo enthielt die jugend aus götterfurcht sich frevelnder tat wo ward alteren schonung den gestümpften stahl auf neuem amboss schmied ihn gegen araber um und den massageten 36 an plotius numida weihrauch bring ich und seitenhall froh zum dank und des farn lange gelobtes blut für die götter des numida der gesund von dem rand hesperus heimgekehrt fiel den teuren genossen rings aber keinem so viel zärtliche küß erteilt als dem trautesten lamia weil in einerlei zucht beiden die kindheit schwand beid die toga zugleich vertauscht nicht des kretischen strichs mangle der schöne tag nicht sei maß dem gelangten krug nicht in saarlichem tanz ruhe dem fuß vergönnt nicht die zecherin damalis zech im thrassischen zug unseren bassus ab nicht sei rose dem mal und nicht lebenseppich entfernt flüchtige lilie nicht alle heften auf damalis wollust blicke doch nie trennet sich damalis ab vom neuen eroberer mehr als efeuge rank innig ihm angeschmiegt 37 auf den tod der kleopatra nun froh getrunken nun mit dem fuß den grund gestampft in freiheit nun saliarische festmahl auf polsterpracht der götter ward uns zu rüsten vergönnt o freunde nicht ziemt uns ehmals zekuber vorgelangt aus ahnenzellen während die königin dem kapitol umsturz in wahnsinn tod dem gewaltigen reich bestimmte mit schandbeladenem schwärme des kränkelnden halbmanns geschlechtes alles zu hoffen frech die ganz vom taumelkelch fortunas trunkene doch es verschwand die wut ihr als kaum den feuern eines der schilf entrann den geistesschwindel den mariotiker aufbrauste schuf zu wahrem schrecken caesar vom italer strand mit rudern den flug verfolgend so wie der habich folgt kraftlosen tauben so wie dem hasen rasch nachsetzt der weitmann durch beschneites hämoner fällt daß er schläng in fesseln das graun des schicksals welche den edleren ausgang sich suchend weder das schwert als weib verzagend hob noch neuer winkel schutz mit beschleunigter flott erstrebte kühn anzuschaun die liegende königsburg mit heitrem antlitz tapfer zu fassen auch grimmvolle nattern um ihr schwarzes gift in den starrenden leib zu saugen nach abgewognem tode noch trotziger liburner jachten neidend den grausen stolz wenn würdelos sie zum triumphzug nicht sie ein niederes weib entführt ward 38 an seinen diener perser aufwand ist mir verhaßt o knabe nicht gefällt um wunden mit bast ein kranz mir spare dir nachforschung ob wo verspätet weilet ein röslein bloßer myrte füge mir nichts geschäftvoll sinnend bei nicht übel an dir dem diener steht der myrtenkranz noch an mir dem trinker unter dem dreißig bis achtunddreißig und ende von oden erstes buch oden zweites buch eins bis fünf von epoden und oden diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz epoden und oden von horatz übersetzt von johann heinrich voß oden zweites buch eins bis fünf den bürgeraufstand seit es metellus ja des krieges ursprung fehler und wendungen fortunas falsches spiel und schrecklich endenden fürstenverein und waffen unausgesühntes blutes noch fleckenreich ein werk von mißfall tragender würfel voll behandelst du auf feuer gehend welches mit trüglicher asch umhüllt ist lass kurz die muse strenger tragödie abgehend vom schauplatz bald wann des reichs geschäft du ausgeführt tritt herrlich wieder auf dem zekropischen fest koturnus du edle schutzwehr banger beschuldigter und rat der weisen kurie polio dem ewig ehr und preis der lorbeer bracht im triumph des dalmatensieges schon jetzo tönt dein drohendes horn getön dem ohre schon auch schmettert der zinken hall schon blendet waffenglanz die scheuen rosse zurück und der reiter antlitz zu hören glaub ich schon die erhabenen feldherrn von nicht unrühmlichem staub entstellt und rings der erdumkreis gebändigt außer dem trotzigen sinn des kato der juno zorn und wer der olympier huldreich den afron aus ungerechtem land ohnmächtig abzog gab der sieger enkel zum opfer dem staub jugurtas wo nicht bezeuget fett von latiner blut das feld mit gräbern schlachten der missetat wo nicht vom meder selbst gehörten sturz da hesperia kracht in trümmer sind strudel sind wo ströme des jammerkriegs unkundig welches meer von der daunischen ermordung unentfärbet welche küste die unseres bluts ermangelt doch nicht zudreist mir muse vom scherz verirrt erneue wieder zeichen klageton hier wo dionas grotte kühlet suche mir leichteren schwung des liedes weder farb hat silber noch glanz das geizig uns die erd einhüllt o du feind des reichtums wenn es nicht salustius crispus blank wird weisem gebrauche fernen zeitraum lebt prokuleius name wohl bekannt durch väterlich tun an brüdern ihn erhebt auf stets ungelöstem fittig pharma zur nachwelt größer ist dein reich wenn du gier des geistes bändigst als ob libya du der fernen gardesflur anreitest und beide pöner dienten dir einem grässlich schwillt sich pflegend die wassersucht auf nie entweicht ihr durst wo der krankheit urstoff nicht dem blut ausgor und gebleichter glieder flüssige schlaffheit cyrus thron nahm wieder und herrscht praates doch dem volk misshellig enthebt die tugend ihn der zahl glückseliger und des pöbels falsche benahmung straft sie ernst herrschaft die er dem und obmacht dem allein zusichernd und steten lorbeer der auf gold anhäufung mit ungereiztem auge hinab blickt 3 an delius erhalte sorgsam waltet die böse zeit dein herz in gleichmut doch in der guten auch von ungezähmtem wonnetaumel delius rein o du raub des todes ob du in kummer jegliche frist gelebt ob feiertäglich auf der geheimen au zurückgelehnt du dich beseligt mit dem verwahrteren krug falerners wo helle pappel luftiger pinie gesellt das froh einladende laubgewölb ausbreitet und durch krumme windung ängstlich der quell wie im flug herabbebt hier wein und salben und der zu bald verwelkt des rosenhaines blühenden schmuck gereicht nun wohl und alter und der schicksalsgöttinnen dunkles gewirkt es gönnet du räumst den ankauf waldiger berg und haus und hof den gelblich netzet der tiberis du räumst und was an stolzem reichtum hoch du gehäuft das gewinnt dein erbe sei reich dem alten inarchus stamm entsprost kein unterschied sei arm und ein niedriger des volks gedeckt vom blauen himmel opfer entraft ohne erbarmen orkus all eine straße müssen wir allen rauscht die urn in umschwung früher und später fällt das los des schicksals uns zum ewigwährenden bann in den kahn zu setzen 4 an xantias aus phokis sei der dienstmarkt liebe dir nicht beschämung xantias aus phokis sogar den hohen peleus sohn zwang weißer denn schnee des brises dienende tochter auch den ajax telamons sohn bezwang ja durch gestalt tigmessa die kriegsgefangne atreus sohn auch brand im triumph um trojas frönende jungfrau als im staub durch tessaler kraft gebändigt lag der feinde schwarm und der fall des hektor leicht bezwingbar nun den erschöpften graiern pergamos darbot weißt du denn wie edel und hoch als eider dich das stammhaus ehre der blonden phyllis königsahnherrn trauert sie gewiß und allzu harte penaten nimmermehr nimmermehr dass solche für dich aus argem pöbelblut aufwuchs die so treu dich liebet so von Habsucht fern oh wie konnt ein schlechter Leib sie gebären angesicht und ründlicher arm und füßlein lob ich sehnsuchtslos du betracht ohn argwohn ihn dem achtmal schon in des Lebens Umschwung rollte das Lustrum 5 an den Liebhaber der jungen Lalage noch nicht gebändigt kann sie das Joch am Hals ertragen noch nicht teilen des mit Gespanns kraftvollen Zug und nicht den Ansturz dulden des mächtigen Stiers in Wollust auf grüne Felder richtet den Jugendsinn die starke dir die jetzt so im Bach die Glut des Tages abkühlt jetzt durch feuchtes Weidengebüsch in dem Spiel mit Kälbern herzhaft voran hüpft zähme die Lüsterneid des grünen Herrlings bald die gebläueten Weintrauben dir umher verdunkelnd färbet der Herbst in gesprengtem Purpur bald wird sie folgsam denn es entflieht die Zeit voll Trotzes und was dir sie an Jahren raubt erteilt sie ihr bald dreister Stirne suchet sich Lalage selbst den Gatten geliebt wie Chloris Nimmer und Folloe die Wild und glänzend weiß um die Schulter so wie Luna Silberein im Nachtmeer strahlt und der Gnidierknabe Güges der eingeschaltet fröhlichen Mädchenrein gar sehr den Scharfsinn täuschte der Fremdlinge kaum unterscheidbar durch des Haares flatternde Füll und das Zwitter Antlitz Ende von Oden Zweites Buch 1 bis 5 Oden Zweites Buch 6 bis 11 von Epoden und Oden Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Epoden und Oden von Horaz Übersetzt von Johann Heinrich Voss 6 Anseptimius der du gern bis Gades Septim mir folgtest und wo jochlos Kantaber uns sich sträuben zu barbaren Syrten wo stets emporwallt maurische Brandung Tibur das agesche Hand gegründet Sei der Sitz O Seligkeit Meinem Alter Sei das Ziel Mir müden des Meers Der weiten Weg Und des Feldzugs Wenn von dort unhold Mich die Parze scheidet Zum Galesusstrom Der bewollte Schafe tränkt Entwall ich dann Und der Flur Des Spachterhelden Palanthus O wie mich vor allem Bezirk Des Erdreichs Jener Ort Anlacht Wo Hymettus Feldern Nicht Der Honig Weicht Und Das Öl Dir Eifert Grünes Venafrum Wo Den Lenz Langwierig Und Lau Des Winters Tage Zeus Darbeut Und Gesegnet Aulon Durch Lyäus Gunst Die Verlernertrauben Wenig Beneidet Dich Und Mich Ruft Jenes Gefilt Und Jener Stolzen Höhen Glück Mit Gerechter Träne Sprengst Du Dort Einmal Des Geliebten Sängers Glühende Asche 7 An Pompejus Varus O Du Mit Mir Oft Nahe Zum Äußersten Geführt Da Brutus Lenkte Die Heeresmacht Wer Schenkte Dich Quirit Der Alten Italer Luft Und Der Heimat Göttern Pompejus Erster Meiner Genossen Du Mit Dem Ich Oftmal Zögernde Tag In Wein Abkürzte Mein Gekränztes Haupthaar Von Malobatrischem Duft Umschimmert Mit Dir Empfand Ich Jene Geschnellte Flucht Philippis Wo Unrühmlich Den Schild Ich Warf Als Männertugend Sank Und Droher Schimpflichen Grund Mit dem Kinne Deckten Doch Doch Mich Entschwang Durch Feinde Merkurius Da Dichter Nebel Hüllte Den Zagenden Dich Rafft In Frischen Kampf Von Neuem Schlürfende Flut Des Empörten Strudels Gelobten Schmaus Nun Bringe Dem Jupiter Nach Langem Feldzug Lagre Den Müden Leib In Meines Lorbeers Kühl Und Nicht Doch Schone Des Krugs Der Gehegt Dir Altert Geuss Voll Des Sorgen Brechenden Masikers Die Blanken Römer Schütt Aus Geräumigen Salbmuscheln Balsam Wer Beschleunigt Kränze Vom Feuchten Gesproß Des Epis Wer Rasch Von Myrten Welchen Ernennt Des Trunks Obherrscher Venus Laßt Mich Bachantischer Heut Taumeln Als Edoner Süß Ist Rasender Rausch Da Der Freund Zurück Kam 8 An Barine Hätte Dir Mein Eidiger Schwur Durch Eine Strafe Nur Barine Geschadet Jemals Wird Ein Zahn Dir Etwas Geschwärzt Und Etwas Hässlich Ein Nagel Glauben Wollt Ich Aber Sobald Verwünschend Du Das Haupt Treulose Geweiht So Strahlst Du Schöner Noch Weit Mehr Und Erscheinest Aller Jünglinge Sehnsucht Ja Dir Frommts Wann Ruhenden Staub Der Mutter Du Getäuscht Und Was Von Der Nacht Gestirnen Still Am Pol Her Blinkt Und Dem Kalten Tod Unpflichtige Götter Dessen Lacht Wohl Zypria Selbst Die Nymphlein Lachen Einfallsvoll Und Der Wilde Amor Welcher Stets Hellsprühende Pfeile Schärft Auf Blutigem Schleifstein Immer Wächst Dir Noch Die Gesamte Jugend Immer Noch Neu Dienender Schwarm Auch Fliehn Dir Nicht Das Haus Zwing Herrin Die Ersten Fröner Oft Sich Vermessend Dir Sind Bang Hier Mütter Umtraute Söhnlein Bange Kaspische Eichel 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 Waldung Oder Des Laubes Beraubt Die Ornen Du Trauerst Endlos In Melodien Des Grams Es Hörst Des Abschied Weder Wenn Hesperus Aufsteiget Band Dein Herz Die Sehnsucht Noch, wenn der Sonne Gewalt erfliehet, doch nicht der dreifach altende Pühlergreis verweint um seinen Liebling Antilochus das Leben. Noch den zarten Jüngling Troilos klagt unbegrenzt der Eltern und Schwestern Wehmut. Hemme den weichen Laut des Schmerzes endlich. Lieber getönt mit uns die neuen Siegestrophäen Augustus Cäsars. Getönt wie erstarrt Nifates und Mederströmung dienstbarem Völkerschwarm gesellet, jetzo kleinere Wirbel dreht und mächtig eingezwängt gelohner winziger Steppenbezirk durchtummeln. 10. An Licinius Wohlgelebt Licinius, wenn man weder hohes Meer stets hält, noch, dieweil dem Sturmwind man in Angst entfliehet, zu dicht dem falschen Strande sich andrängt. Wer die Segnung goldenen Mittelstandes auserkor, scheut sicher der abgemorschten Hütte Wust, scheut mäßig beneidenswerte Pracht des Palastes. Öfter wankt vom Winde bewegt der Fichte Riesenwuchs, viel schmetternder Kracht hinunter hoher Turm Einsturz, und es schlägt des Berges Gipfel der Donner. Stets im Unglück hofft und im Glück besorget anderen Schicksalswurf, wer das Herz mit Weisheit vorberiet. Unfreundliche Winter sendet Zeus, und derselbe fernt sie. Nicht, was jetzt so dich quält, wird künftig also sein. Oft weckt er Gesang der Muße durch der Lautaufruf, und geschoss nicht immer, spannet Apollo. Wenn dich Not einengt, unerschrockenen Mutes, ringe mannhaft an, doch zugleich bedachtsam, eingeschürzt in allzu gewogenem Fahrwind schwellende Segel. Ilf an Quintius Hirpinus Was droh in Kriegswut, Kantaber oder Skyt, O des, Hirpinius Quintius, noch getrennt durch Adrianer Flut, sei achtlos. Nicht auch er bang um Bedarf des Lebens, das wenig fordert. Schaue, zurück entflieht die glatte Jugend und die Gefälligkeit. Das dürre Greistum scheucht die üppig tändelnde Lieb und den holden Schlummer. Nicht stets in gleicher Herrlichkeit blüht und prangt der Frühling. Nicht mit einerlei Angesicht blinkt Luna feurig. Was denn quälet ewiger Plan den beschränkten Geist dir? Warum nicht sorglos, wo die Plantan und dort die Pinie schattet, ruhen wir? Indes die Ros im Silberhaar noch darf sie duftet, und die assyrische Naht es balsamt. Wir, frohe Zecher, Bacchus verbannt den Schwarm des herben Unmuts. Wer, o ihr Jünglinge, wer kühlt die Glutverlernerbechern rasch in dem Bach, der vorüberrauschet? Wer lockt die einsamhausende Lüde her? Auf, heiß mit Elfenbeinerner Lyraflux, sie eilen, ihr schmuckloses Haupthaar gleich der Lakonerin aufgeknotet. Ende von Oden Zweites Buch Sechs bis Ilf Oden Zweites Buch 12 bis 16 Von Epoden und Oden Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Epoden und Oden von Horatz Übersetzt von Johann Heinrich Voss Oden Zweites Buch 12 bis 16 12 an Mäzenas Heiß nicht dauernden Krieg, wilder Numantier, Oder Hannibals Grimm, noch das Sikanenmeer, rot von pönischem Blut, Tönen herabgestimmt zum weichherzigen Lautenton. Noch Lapiten im Zorn und den Hyläus voll lauteren Weins Und bezähmt unter Herakles Arm Tellus' Riesengeschlecht, dessen Erschütterung kaum aushielt der saturnische ätherhelle Palast. Du, in gehaltenerem Gang der Reden, erzählst Cäsars Bezwingungen mehr, Mäzenas Nachfug und wie die Kette einher, grauser Könige, stolz geführt. Ich, die Musegebots, melde Lycimnias honigsüßen Gesang, melde der Herrscherin klar anstrahlendes Aug Und das getreue Herz, wohl erwidender Liebe voll, Die nicht ohne geziem hebet den Fuß zum Tanz, Noch wetteifer dem Scherz oder die arme Beut im jungfräulichen Rhein edler Gespielinnen Am gefeierten Diana-Fest Nähmst du alle Besitztümer Achämenes und Mykdoniergut, Phrygischer Segensaun, zum Ersatz für das Haar deiner Lycimnia, Selbst der Araber reiche Pracht, wann zum feurigen Kuss jene daher den Hals neiget Oder zum Schein grausam einmal versagt, Was, mehr schmachtend wie du, lieber geraubt sie wünscht, Manchmal selber zu rauben eilt. 13. Auf einen Baum, der den Dichter beinahe erschlagen hatte Der hat am Unglückstage dich hingepflanzt, Wer auch gepflanzt hat, Und mit verruchter Hand dich aufgenährt, O Baum, den Enkeln noch zum Verderb Und zur Schmach des Dorfes. Der hat dem Vater Glauben verdient's, Er selbst geknirscht den Nacken Und in dem Schlafgemach umhergesprengt Bei Nacht des Gastfreunds Blut. Ja, mit kolschischem Gift und Zauber Hat der und was je grässliches Dach dein Geist Gefrevelt, wer dich meinem Gefild erhob, Dich, Argenstamm, dich, der herabfiel Aufs unverschuldete Haupt des Herrn. Nie wart, was stündlich meide der Mensch Genau ihm ausgerätselt. Bosporus Flut durchsteuert Angstvoll der Pöner. Nicht ist furchtbar anderswoher Ihm das blinde Schicksal. Es zagt des Parters Feilen Und schneller Flucht der Krieger Fesseln der und italischer Obmacht Doch unversehne Tode Rafften und raffen dahin die Völker Wie nahe sahen wir düstere Poserpina Dein Reich und dich urteilenden Eakus Fern abgehegt den Sitz der Frommen Und zur äolischen Seite jammernd Um Landesjungfrauen Sapfo die Sängerin Und dich, Alkäus Voller mit goldenem Anschlage Rauschend Graun der Meerfahrt Graun der Verbannung und Graun des Krieges Der beiden Wohllaut Heiliger Stille Wert Entzückt die Schatten Aber berauschter horcht Auf Schlachten Und verstoßene Herrscher Dürstender Schwarm Mit gedrängten Schultern Was Wunder Jenem Wonnegesang erstaunt Senkt auch der hunderthäuptige Bäller Schwarz die Ohren Auch den Eumeniden Laben sich Schlängelnd im Haar Die Nattern Ja, selbst Prometheus Pelops Erzeuger selbst Verträumt die Qualen Über den Zauberton Nicht denkt Orion mehr Die Löwen Oder den bebenden Luchs Zu jagen 14 an Postumus Ach, wie im Fluge Postumus, Postumus Entfliehn die Jahre Frömmigkeit Bringet nicht Den Runzeln Nicht des Alters Andrang Zögerung Nicht der Gewalt Des Todes Nein Ob du Freund Dreihunderte Jeden Tag Dem tränenlosen Pluto Der Pfarren Weist Zur Sühnung Der den Dreimal großen Gerion Tityos Auch Im finstern Gewässer Einschränkt Siehe Wo alle wir So viel Der Erde Nahrungen Wir empfahn Hinüberschweben Sein wir Herrscher Sein wir Der ärmlichen Flur Besteller Umsonst Wird Marvors Blutiger Kampf Gescheut Und dumpfer Brandung Strudel Des Hadrier Umsonst Im schwülen Herbst Entfliehn wir Bange der Pest Die der Auster Anhaucht Doch sehn wir Pechschwarzirren Des säumigen Kokytus Strömung Und Danaidenbrut Voll Schmach Zu peinlich Langer Arbeit Sisyphos Aeolos Sohn Verurteilt Einst Musst du Erd und Haus Und geliebtes Weib Verlassen Dann Wird unter Den Bäumen Die du Pflanztest Außer Grabzypressen Keiner Dem kurzen Besitzer Folgen Ein Erbe Schwelgt Dann Werter Des Zäkubers Den Hundert Riegel Kerkerten Und Benetzt Den Marmorgrund Mit Stolzem Nektar Welcher Ein Priesterlich Mahl Beschämet 15 Auf Die Landsitze Der Reichen Bald Läßt Dem Pflug Unmäßiger Königsbau Kaum Wenig Morgen Räumiger Ausgedehnt Als Selbst Lucrinus See Sind Ringsum Teiche Zu Schauen Und Dem Öden Ahorn Entweicht Der Ulmbaum Auch Der Violenflor Und Mürtenhain Und Jeglicher Nasenreiz Verbreitet Wohlgeruch Wo Vormals Lohnte Mit Frucht Die Olivenpflanzung Auch Dicht Belaubtes Lorbeergebüsch Verwehrt Den Scharfen Glutstrahl Nicht Nicht War Des Romulus Nicht So Des Rauh Gelockten Cato Göttergebot Und der Ahnen Richtschnur Klein Klein Bei Jenen Einzles Bürgergut Doch Groß Gemeingut Keine Dem Einzlen Mit Ruten Ausgemessene Halle Steckte Gesäul An Des Nordes Kühlung Auch Nicht Ein Rasenfeld Der Natur Verschmähn Lies Alte Satzung Ordnend Der Städtebau Durch Volkes Aufwand Und Der Götter Tempel Mit Neuem Gestein Zu Schmücken Sechzehn An Großfuß Ruhe Fleht Von Himmlischen Wen Der Sturmwind Fast Im Raum Ägäischer Flut Wann Luna Nachtgewölk Einhüllt Und Dem Segler Nirgends Blinket Ein Leitstern Ruhe Fleht Voll Kriegrischer Wut Der Thraker Ruhe Selbst Vom Köcher Umrauschte Meder Großfuß Die Nicht Käuflich Dem Gold Und Purpur Noch Dem Nicht Des Reichtums Glanz Noch Des Hohen Konsuls Liktor Hat Heillosen Tumult Des Geistes Je Gescheut Noch Sorgen Die Hoch Des Prunksaats Decken Umflattern Glücklich Lebt Mit Wenigem Wem Wem Auf Kleinem Tische Glänzt Vom Vater Geerbt Das Salz Fass Wem Nicht Angst Noch Schnöde Begier Den Leichten Schlummer Verjaget Was Mit Macht So Vieles Im Kurzen Leben Abgezielt Was Suchen Wir Land Das Andrer Sonnenglut Anstrahlt Wer Der Heimat Abschied Floh Er Sich Selbst Auch Irne Schiff Auch Steiget Hinan Die Kranke Leidenschaft Nicht Reiter Geschwader Lässt Sie Schnell Wie Hirsch Und Schnell Wie Der Ost Der Dunkle Wetter Daherjagt Fröhlich Weil Um Nahes Die Seel Und Achten Nicht Was Jenseits Liegt Auch Das Harbe Lächle Steter Frohsinn Mild In Der Welt Ist Keine Seligkeit Fehllos Rühmlich Starb Frühzeitigen Tod Achilles Abgezehrt Durch Alter Verschwand Titonus Mir Sogar Kann Manches Was Dir Sie Weigert Geben Die Hora Dich Umtönt Schönwolliger Herden Hundert Und Gebrüll Sikulischer Küh Es Wiert Dir Der Rennbahn Stute Dich Hüllt Ein Vlies Das Afrischen Purpur Zweimal Trank Mir Spendete Kleine Felder Mir Vom Geist Hellenischer Mus Ein Wenig Fester Schicksals Spruch Und Das Arg Gesinnte Volk Zu Verachten Oden Zweites Buch Zwölf bis Sechzehn Oden Zweites Buch 17 bis 20 Von Epoden und Oden Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Epoden und Oden von Horatz Übersetzt von Johann Heinrich Voss Oden Zweites Buch 17 bis 20 17 an Mäzenas Warum mit deiner Klage mein Herz gequält? Nicht Nicht Lieb Den Göttern ist es Noch mir Dass du Zuerst O mein Mäzenas Scheidest Du Mir Erhabene Ziert Und Wohlfahrt Ach Meiner Seele Teil Du Wenn dich Gewalt Frühzeitig Wegrafft Was soll ich andres hier Nicht gleichenwerts Noch überlebend Ganz wie zuvor O der Tag soll beid uns Hinunter senken Nicht mit gefälschtem Eid Hab ich gehuldigt Eilen wir Eilen wir Wann du vorangehn willst Die letzte Straße Bereit im Verein zu wandern Mich soll Schimeras Feuriger Atem Nicht Noch Lass ihn Aufstehen Güges Der hundert Arm Abtrennen Jemals So Geordnet Hat's Die Gerechtigkeit So Die Parzen Ob Mich Die Waagschal Oder Der Skorpion Anschaut Mit Schrecknis Jener Gewaltigste Geburtsbegleiter Ob Der Steinbock Fürst Im Hesperischen Meer Getümmel Gleich Stimmt Uns Beiden Ja Zur Verwunderung Der Stern In Eintracht Dich Hat Die Hut Des Zeus Saturnus Grimm Entgegenstrahlend Mächtig Entrafft Und Dem Schnellen Schicksal Gehemmt Die Flügel Als Das Gedrängte Volk Froh Klatschend Dreimal Durch Die Theater Scholl Mich Traf Ein Baumstamm Der Den Scheitel Schmetterte Hob Mit Der Hand Nicht Faunus Den Schlag Erleichternd Er Des Merkurischen Geschlechtes Hüter Opfere Deinen Dank Und Bau Den Angelobten Tempel Unser Geschenk Ist Ein Armes Milch Lamm Achtzehn An Die Habsucht Weder Elfenbein Durchblinkt Noch Goldnes Prunk Getäfel Mir Die Wohnung Nicht Hymettus Balken Ruhn Auf Säulen Fern Am Letzten Strand Des Aphers Ausgehauen Nicht Attalus Palast Ein Unbekannte Erb Erlangt Ich Nicht Durch Schutz Verpflichtet Drehn Mir Edle Frauen Fein Lakonen Purpur Aber Treu Und Regen Sinns Wart Milde Ader Mir Und Selbst Mich Armen Sucht Der Reiche Nichts Erfleh' Ich Mehr Von Göttern Nicht Vom Hohen Freund Auch Fordre Ich Überhäufungen Genug Durch Ein Sabiner Gut Beseh Ligt Schnell Verscheucht Den Tag Der Tag Fort Wandeln Neu Zum Untergang Die Monde Du Dem Tode Nah Verdingst Zu haun Noch Marmorblöck Und Nicht Des Grabmals Denkend Türmst Du Häuser Auf Und Drängst Dem Meere Das An Baye Herrauscht Sein Gestade Weit Weit Hinaus Zu Knapp An Festem Uferland Begütert Ja Noch Rückst Du Immer Fort Des Nächsten Feldes Scheidestein Und Und Über Schutz Verwandter Grenze Springst Habsüchtig Du Aus Wandernd Trägt Der Väter Heiligtum Im Schoß Hinweg Gemahl Und Weib Ach Und Die Armen Kindlein Aber Nicht Gewisser Als Das Vorbestimmte Ziel Des Raffers Orkus Wird Ein Hof Den Reichen Herrn Empfahn Was Strebst Du Weiter Gleiches Erdreich Schließt Dem Armen Mann Sich Auf Und Königskindern Nicht Des Orkus Scherge Löst Um Gold Des Listigen Prometheus Fessel Jener Held Den Stolzen Tantalus Und Seinen Stamm Verschlossen Und Mit Leichterung Dem Armen Unter Hartem Druck Zu Nahen Gerufen Oder Nicht Gerufen Hört Er Neunzehn An den Bacchus Den Bacchus Sah ich Fern In der Felsenbucht Chortänze Lehrend Glaubet Ihr Enkel Glaubt Ihm Ihm Horchten Nymphen Und Der Satyr Spitzte Das Ohr Und Erhub Den Geißfuß Ihm In In frischer Angst Noch Erbebt Das Herz Und Voll Von Bacchus Stürmischer Seligkeit Frohlockt Es Ihm Schone Schone Lieber Schone Der Droht Dem Heeren Thyrsus Mir Ziemts Wie Rastlos Tobt Der Thyadenschwarm Wie Weinend Sprudelt Und Wie In Bächen Milch Hinströmt Zu Singen Auch Wie Honig Aus Dem Gehületen Stamm Herab Träuft Mir Ziemts Der Gattin Herrlichkeit Samt Der Kron Im Stern Gefunkel Auch Wie Des Pentheus Haus Zerkrachte Durch Unsanften Einsturz Und Wie Der Traker Verdab Lycurgus Du Längst Den Wald Strom Du Das Barbaren Meer Du Hoch Umtaumelnd Einsame Klippen Höhen Durchzwängst Das Haar Der Bistoniden Sondern Betrug Mit Der Nattern Fessel Du Als Des Vaters Reiche Der Frevelnden Giganten Aufruhr Über Die Höhen Erklomm Zurück Mit Löwen Clown Den Rötus Schleudertest Du Und Mit Grausem Rachen Ob Schon Dem Reintanz Fügsamer Und Dem Scherz Und Spiel Geachtet Weniger Weniger Rüstig Du Zum Kampfe Schienest Dennoch Warst Du Gleich Wie Im Frieden Im Sturm Der Feld Schlacht Dich Schaute Harmlos Zerberus Als Gehörn Von Gold Dir Blinkte Sanft Mit Geregtem Schweif Anschmeichelnd Und Dreizüngig Leckend Küßt Er Des Scheidenden Fuß Und Schenkel Zwanzig An Mäzenas Ein Nicht Gewohnter Fittig Noch Sonder Kraft Trägt Umgeformt Mich Durch Die Geklärten Höhen Den Seher Nicht Im Erden Staube Weil Ich Hinfacht Und Zu Groß Der Scheelsucht Lass Ich Die Städte Nein Ich Entsprossener Von Armen Eltern Nein Den Geliebter Du Oft Nennst Mäzenas Nimmer Sterb Ich Nimmer Umschränkt Mich Der Styx Gewässer Schon Schon Erharrte Trauer Am Fuß Hinab Die Haut Und Schnee Weiß Werd Ich Gefittiget Von Oben Weich Und Glatt Umsprossen Pflaume Die Finger Umher Und Schultern Rasch Vor dem Dädaleischen Icarus Umschweb Ich Dumpfe Bosporus Ufer Schon Getula Syrten Schon Ein Vogel Und Hyperborische Flur Mit Wohlklang Mich Wirt Der Kolscher Und Der Des Marsen Furcht Verhehlt Der Darker Kennen Und Äußerste Gelohner Mich Iberer Kennen Und Wer Den Rhodanus Trinkt Vernehmen Drum Weg Vom Leeren Grabe Mit Nänien Mit Trauerred Und Ewigem Klag Geschrei Hemm Allen Zuruf Und Entferne Mir Die Entbehrliche Pracht Des Grabmals Oden Zweites Buch Und Ende Von Oden Zweites Buch Oden Drittes Buch Eins Bis Drei Von Epoden Und Oden Diese LibriVox Aufnahme Ist In Öffentlichem Besitz Epoden Und Oden Von Horatz Übersetzt Von Johann Heinrich Voss Oden Drittes Buch Eins Bis Drei Eins Die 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 Eitle Größe Schwarm Ob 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 Herrscher Selbst Auch Bändiget Jupiter Der Durch Gigantensturz Verherrlicht Alles Mit Heiligem Wink Erschüttert Sei Dass Ein Mann Wo Räumiger Ordene Weinbäum In Äckern Dieser Von Ältrem Stamm Absteig Um Ehrenamt Zum Marsfeld Dieser An Ruhm Und Erhöht An Sitten Wetteifre Jenem Größere Folgerschar Anhang In Gleicher Satzung Verlost Der Zwang Des Hohen Schicksal Und Des Niedern Alle Bewege Dem Raum Die Urne Wem Schrecklich Blinkend Auf Das Verruchte Haupt Ein Schwert Herabhängt Nie Wird Sie Kulischer Festschmaus Ihm Wohlgeschmack Erkünsten Vogelgesang Und Zitter Ihm Nimmer Den Schlaf Zurück Ziehen Ruhiger Schlaf Verschmäht Die Niedre Wohnung Ländlicher Männer Nicht Vornehm Und Grün Umwölbtes Ufer Oder Ein Tempel Umweht Vom Westhauch Wer Was Was Genug Ist Dieses Allein Verlangt Den Störet Niemals Tobender Meer Tumult Niemals Wann Wann ungestüm Arcturus Singt Arcturus Mit Orkan Und Sich Hebt Das Böcklein Auch Nie Der Weinhöhn Schmetternder Hagelschlag Und Trug Des Feldes Wo Den Erguß Der Baum Nun Schuldigt Nun Den Landversänger Sirius Nun Den Gestrengen Winter Geengt Erkennen Fische Die Meeresflut Von Eingeworfen Dämmungen Weit Um Schart Senkt Felsenblöck Hinab Der Werkmann Samt Dem Gesind Und Der Stolze Eigner Das Land Beekelnd Aber Die Furcht Und Angst Steigt Nach Wohin Der Eigner Nimmer Weicht Vom Ehrenen Arlocks Schiff Es Sitzet Hinter Dem Reiter Auch Schwarz Die Sorge Wenn Krankensinn Nicht Phrygischer Marmor Denn Nicht Mehr Als Sternhell Schimmernder Purpure Gebrauch Besänftigt Noch Verlerner Reb Und Achämenes Edles Kostum Warum Beneidenswürdige Pfosten Mir Und Stolz In Neuem Prunke Den Saal Erhöh'n Warum Für Mein Sabiner Tälchen Lästigern Goldes Besitz Ertauschen Zwei Römer Römerzucht Armut Armut Aus Schnellt Blutiger Zorn Durch Der Schlacht Getümmel Süß Ist's Und Ruhmvoll Sterben Fürs Vaterland Der Tod Erreilet Flüchtige Männer Auch Und Schonet Nicht Wehrloser Jugend Bebendes Knie Und Verzagten Rücken Die Tugend Kennt Nicht Würden Verweigerung In Eigner Ehren Stets Ungeflecktem Glanz Nicht Nimmt Sie Oder Legt Die Beile Unter Des Luftigen Volks Entscheidung Die Tugend Die Unwerten Der Sterblichkeit Den Himmel Aufschleust Geht Ungewagte Bahn Verachtend Flieht Sie Volksgetös Und Dunstige Grund Auf Gehobnem Fittig Auch Sicher Bleibet Treuer Verschwiegenheit Ihr Lohn O nie Soll Wer die Geheimnisse Der Ceres Ausstreut Unter Einem Dache Mir Sein Noch Im Schwachen Schifflein Dem Strand Entwanken Oft Oft Sinn Kein Kein Aufruhr Böses Verlangender Kein Grimmiges Thron Im Herrscher Antlitz Rückt Ihm Den Felsigen Mut Noch Auster Des Macht Die Abgründ Hadrias Wild Empört Noch Zeus Des Donner Strahlenden Großer Arm Zerschellte Hoch Des Äthers Wölbung Schreckenlos Steht Er Um Kracht Von Trümmern Durch Solchen Geist Hat Pollux Und Herkules Der Erdumwandrer Äther Paläst Erstrebt Zu Welchen Hingelehnt Augustus Nektar Mit Purpurnen Lippen Trinket Durch Solchen Würdig Vater Lyäus Wogst Du Deiner Tiger Sträubende Helds Ins Joch Zur Großen Fahrt So Floh Quirinus Acherons Fuhl Mit Den Rossen Marwors Nachdem Im Ratkreis Froher Olympier Dies Juno Aussprach Ilios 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 Hat Jener Schicksalvolle Richter Buhlerisch Frech Und Das Weib Des Auslands In Staub Gewandelt Die Dalaomedon Bedungnen Lohnes Täuschte Die Ewigen Mir Und Der Keuschen Pallas Abscheu Wart Mit Dem Trügenden Volk Und König Nicht Mehr O Spachtas Buhlerin Glänzet Dein Schmachvoller Gast Nicht Hemmet Des Priamus Mein Eidikhaus An Noch Achaias Streitbare Macht Mit Dem Arme Hektors Der Krieg Den Götterspaltungen Dehneten Hat Ausgetobet Werde Hinfort Des Zorns Unmut Zugleich Und Welchen Trojas Priesterin Trug Der Verhasste Enkel Geschenkt Dem Marvors Wandele Jener Nun Zur Lichten Wohnung Koste Den Nektarsaft Und Ruh Ich Duldes Mitgezählt Unter Der Wonnigen Schar Der Götter Weil Langer Meerflut Brandungen Ilios Von Roma Trennen Sein Die Verbannten Sonst Ringsum In Herrschermacht Besehligt Weil Noch Auf Priamos Grab Und Paris Das Rind Ein Heer Trabt Und Ungestraft Das Wild Die Säugling Einhüllt Stehe Das Kapitol Glanzreich Und Roma Stolz Der Obmacht Gebe Gesetz Dem Bezwungenen Meder Weithin In Ehrfurcht Werde Gehört Ihr Nam Am Fernsten Erdrand Dort Dort Wo die Mittelflut Europa Trennt Vom Afer Dort Wo Nilos Im Schwall Die Gefilde Wässert Wann Ungegrabenes Gold Das Am besten Liegt Im Tiefsten Erdschacht Tapferer Sie Verschmät Als Schnödem Brauch Der Menschen Frech Mit Alles Entweihender Hand Hervorzwingt Wo Je Des Weltrunds Grenzen Ihr Widerstehn Sie Komm Und Siege Froh Den Bezirk Zu Schaun Den Ungezähmte Glut Den Kalter Nebel Durchtobt Und Des Taus Getröpfel Doch So Bedingt Sei Romulus Tapfrem Volk Dies Los Geweiß Sagt Dass Sie Der Ahnen Nicht Zu Eingedenk Voll Selbstvertrauens Wieder Erbauen Die Zerstörte Troja Verjüngt Sich Troja Schnell Mit Übersetzlicher Vorschau Der Vögel Kehret Verderb Und Graus Selbst Führ Ich Dann Die Siegerscharen Ich Die Gemahlin Des Zeus Und Schwester Ob Dreimal Aufsteig Ehrner Mauern Trotz Durch Kraft Des Phöbus Dreimal Zertrümmere Sie Mein Argeer Dreimal Klage Kinder Und Mann Die Gefangne Gattin Nicht Solches Zieh Mit Scherzendem Seitenspiel Was Muse Sinnst Du Händ O Vermessne Zu Reden Was Vor Göttern Tönt Und Großes In Kleinem Gesang Zu Schmälern Ende von Oden Drittes Buch Eins Bis Drei Oden Drittes Buch Vier Bis Sechs Von Epoden Und Oden Diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Epoden Und Oden Von Horatz Übersetzt Von Johann Heinrich Voss Oden Drittes Buch Vier Bis Sechs Vier An Calliope Steig Hoch Vom Himmel Und Mit Der Flöt Ertön Ein Großes Lied Mir Heere Calliope Ob Lieber Nun Mit Heller Stimme Ob Mit Der Seid Und Zitter Apollos Hört Ihr Es Oder Täuscht Mich Entzückender Wahnsinn Zu Hören Glaub Ich In Seligen Lustheinen Irrend Womit Anmut Säusende Flut Sich Ergeust Und Kühlung Mich Bantia Bantiner Waldhöhn Und Die Fetten Äcker Bewohnen Im Tal Ferentums Das Unverletzbar Dunklen Nattern Ich Einschlief Und Und Bären Das Ich In Hüllendem Fest Lorbeer Ruht Und Myrten Reisig Nicht Ohne Gott Ein Beherztes Knäblein Euch Wert Ihr Musen Tret Ich Die Luftigen Sabiner Gipfel Euch Ob Das Kühlende Prenäste Mir Ob Tiburs Abhang Ob Mir Die Heitre Gefiel Um Baie Mich Eurer Born Und Chöre Geweihten Hat Nicht Filippi Durch Die Gewandte Schlacht Nicht Ausgetilgt Der Baum Des Unheils Noch Palinuros Im Schwall Des Sundes Wenn Mich Zu Leiten Ihr Nur Erscheint O Gern Im Schiff Den Graunvoll Tobenden Bosporos Verfluch Ich Und Durch Glüte Sande Längs Dem Asyrer Gestahd Ein Wanderer Britanner Schau Ich Welchen Der Fremdling Bebt Und Der In Rossblut Schwelget Den Konkaner Auch Selbst Gelohnen Schwärmen Köchern Schau Ich Und Skythias Strom Gefahrlos Ihr Schafft Dem Cäsar Wann Der Erhabene Vom Streit Erschöpfte Krieger In Städten Barg Und Ende Sucht Mühsamer Arbeit Unter Pierischer Grott Erquickung Ihr Ratet Mild Ihm Und Der Gegebne Rat Ihr Guten Freut Euch So Hat Der Frefelnden Titanen Ungeheure Herrscher Er Mit Dem Fallenden Strahl Zerdonnert Der Träges Erdreich Der Das Empörte Meer Und Städte Mäßig Und Den Bezirk Des Grauns Und Götter Und Gewühl Der Menschen Lenkt Er Allein Mit Gerechter Obmacht Nicht Wenig Schrecken Hatten Erregt Dem Zeus Mit Grausem Arm Hochtrotzende Jünglinge Und Brüder Angestrengt Zu Wälzen Pelion Auf Des Olympus Wald Höhen Doch Was Vermag Wohl Tyfern Und Mimas Kraft Was Wohl In Drohnder Stellung Porphyrion Was Mit Kraft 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 sich Mäßigt Schwingen Die Götter Auch Zum Größern Doch Sie Hassen Kräfte Die Nach Verbrechen Nur Stehn Und Gräuel Zeug Zeug Ist Der Hundertarmige Güges Mir Des Wahren Ausspruchs Und Der Die Lautere Diana Schnöd Nachstellt Orion Schnell Von Dem Pfeile Gezähmt Der Jungfrau Ihr Ereignis Scheusal Lastet Die Erd In Gram Umsöhne Trauernd Welche Der Donner Schlug Zum Fahlen Orkus Nie Zermalmet Raffende Glut Das Gewicht Des Ätna Des Scham Entweihers Tityos Leber Nicht Verläßt Der Vogel Ewig Der Missetat Zur Hut Gestellt Drei Hundert Ketten Halten Piritoos Fest Den Buhler 5 Regulus Im Himmel Herrsche Glaubten Wir Jupiter Jupiter Der Blitzeschleudrer Waltender Erdengott Sei uns Augustus Der Britanner Fügte zum Reich Und die bösen Perser Wie Krassus Streiter Lebte der Barbaren Schmachvoller Ehmann Unter noch Jupiter Die Die Gefangne Jugend Adler An punischen Prachttempeln Aufgehängt Und Waffen Redet er Ohne Ohne Gefecht Den Streitern Entrissen Sah Ich Sah In der Fessel Zwang Der Freien Bürger Arme Zurückgedreht Weithoffen Das Das Geschminkt Der Kessel So Wahre Tugend Wart Sie Gefälscht Einmal Nie Sucht Sie Heimkehr Zu Den Entarteten Ja Kämpft Die Hindin Aus Verschlungenem Garne Verwirrt So Erscheint Auch Tapfer Wer Sich Dem Treulos Schlängelnden Feind Ergab So Malmt Er Künftig Pöner Mit Marwors Mut Wer Riemen Um Verschränkte Knöchel Feige Gefühlt Und Den Tod Gefürchtet Dort Her Wo Leben Besser Zu Nehmen War Und Fried In Feet Unzeitig Gemengt O Schmach O Heldenstadt Kartago Höher Du Durch Italias Schnöden Hinsturz Man Sagt Der Keuschen Ehegenossen Kuss Und Kleine Kinder Hab Er Wie Freiheitslos Von Sich Entfernt Und Düsteren Auges Niedergesenkt Das Entschlossene Antlitz Bis Er Der Väter Schwankende Meinungen Durch Rat Gekräftigt Welchen Noch Keiner Gab Und Unter Tiefbetrübten Freunden Rasch Er Enteilt Ein Erhabner Flüchtling Und Dennoch Wußt Er Was Ihm Der Peiniger Des Barbarlandes Rüstete Aber Er Trennt Anders Nicht Den Drang Der Sippschaft Und Das Den Scheidenden Hielt Des Volkes Als Ob Er Anwalt Langer Entscheidungen Nach Ausgeglichenem Handel Vom Markt Hinaus In Vinafraner Fluren Strebte Oder Zum Spachter Gebiet Tarentum Sechs Sitten Verderb Schuldlos Was Väter Frevelten Büßest Du Römer Bis Du Wieder Die Tempel Baust Vom Fall Der Götter Wohnung Hebend Und Aus Entstellendem Rauch Ihr Bildnis Vor Göttern Dich Demütigend Herrschest Du Dort Her Den Anfang Dort Dir Das End Ersehn Zahllos Verliehn Entehrte Götter Ach Der Hesperischen Flur Das Elend Schon Schon Zweimal Hat Mynesis Und Parkorus Uns Ungesegnet Stürmenden Heereszug Zermalmt Und sieht Vermehrt Durch Beute Winziger Ketten Geschmuck Mit Lächeln Fast Hat Da Aufruhr Unsere Stadt Befing Sie Ausgetilget Darker Und Äthiop Der Ein An Seemacht Schrecklich Jener Meer Mit Geschossen Geübt Des Bogens Fruchtbar An Lastern Häufte Die Zeit Auf Ehn Zuerst Befleckung Und Auf Geschlecht Und Haus Von Solchem Urquell Abgeleitet Strömte Dem Land Und Dem Volk Verderben Froh Lernt Bewegung Weicher Junier Kaum Reif Die Jungfrau Bildet Sich Jeder Kunst Nun Gleich Und Unehrbare Liebschaft Denkt Sie Vom Zartesten Wiegenalter Bald Sucht Sie Schamlos Jüngere Buhlen Sich Weil Zecht Der Ehmann Wählet Auch Nicht Einmal Wem Unerlaubte Lust Sie Hastig Schenk Insgeheim Nach Gelöchter Fackel Sichtbar Gefordert Selber Mit Vorbewusst Des Manns Ersteht Sie Ob Ein Hispanischer Seemann Ob Ruf Ein Handlungsführer Hoch Die Bedungene Schmach Erkaufend Nicht Solchen Eltern Sproste Die Jugend Auf Die Weit Den Meerraum Färbte Mit Pönerblut Die Pyrrhus Und Den Großen Syrer Schlug Und Den Hannibal Schlug Den Schrecken Nein Streit Gewohnter Ackerer Zucht Erwuchs Mannschaft Die Kundig Mit Dem Sabeller Karst Erdschollen Umwühlt Und Auf Strenger Mütter Gebot Die Im Forst Gehaunen Holzstämme Heimtrug Wann Den Gebirgensohl Die Schatten Ausgedehnt Und Dem Ermatteten Flugstier Das Joch Abnahm Die Holde Stund Auf Dem Scheidenden Wagen Führend Was Untergrub Nicht Traffender Zeiten Sturz Der Väter Stamm Aus Atem Von Ahnen Trug Uns Lasterhaftern Bald Erwächst Uns After Geschlecht In Verschlimmerter Bosheit Ende Von Oden Drittes Buch Vier Bis Sechs Oden Oden Drittes Buch 7 Bis 11 Von Epoden und Oden Diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Epoden und Oden von Horatz Übersetzt von Johann Heinrich Oden Drittes Buch 7 bis 11 7 an Asterie Wein Asterie nicht Denn in Geklärter Luft Dir Zurück mit Dem Lenz Führet Favonius Reich Antynischer Ware Deinen Jüngling Bewehrt In Treu Gyges Er Den Der Süd Wogte Gen Oricum Als Der Ziege Gestirn Rasete Schmachtet Dort Mit Nicht Mäßigen Tränen Schlaflos Frostige Nächte Hin Zwar Der Schmachtenden Gastfreundin Gesendeter Sagt Es Seufze Geheim Chloe Von Deiner Glut Ganz Entbrannt Und Versucht Ihn Tausendfältiger Listenreich Wie Einst Prötus Des Weibs Falscher Beschuldigung Lieh Sein Gläubiges Ohr Wie Er Betört Dem Keuchen Bellerophontes Mord Beschleunigte Meldet Er Auch Wie Peleus Beinahe Starb Durch Hippolyte Als Als Stets Unerweicht Floh Die Magneserin Jede Meer Die Zum Abweg Leitet Raunt Ihm Der Schalk Umsonst Tauber Tauber Hört Er Die Red Wie Ein Ikarischer Fels Und Redlich Bisher Bleibet Er Aber Aber Du Dass Dein Nachbar Enipeus Ja Nicht Allzu Beliebt Dir Sei Wenn Kein Anderer Auch Über Den Mavors Kamp So Von Allen Umstaunt Tummelt Das Ross Mit Kunst Und Nicht Einer So Rüstig Abwärts Schwimmet Den Tusker Strom Gleich Bei Dämmernder Nacht Schließe Das Haus Und Nicht Wann Die Tibie Girt Schaue Zur Gaß Hinab Ja Und Nenn Er Dich Oftmals Grausam Härte Den Weiß Weiß Da Mich Fast Zum Leichnam Malmte Der Baumsturz Dieser Tag Ein Fest Mit Des Jahres Umkehr Soll Den Kork Samt Bindendem Pech Entheben Einem Krug Der Trinken Den Rauch Gelernet Unter dem Tullus Nimm Mezenas Nimm Für des Freundes Wohlfahrt Hundertmal Dein Nippchen Und Halt Die Leuchter Wach Zum Sonnenaufgang Dir Entfernt Sei Aller Hader Und Aufruhr Ruhen Lass Für Bürger Und Stadt Die Obhut Nieder Sank Ja Kotisons Heer Des Darkers Auch Der Meder Feindlich Sich Selbst Erhebt Die Waffen Der Zwietracht Unser Erbfeind Kautaber Spät Gebändigt Trägt Der Knechtschaft Kett Am Hispanen Ufer Schon Der Skü Doch Sind Das Geschoss Entspannend Flucht Durch Die Steppen Unbesorgt Wo Etwa Das Folgen Not Sei Laß Des Amts Entledigt Die Bange Vorsicht Was Die Stund Anbietet Empfahr Mit Freud Und Lege Den Ernst Ab Neun An Lydia Wechselgesang Horaz Als ich noch dein Geliebter hieß und willkommener nicht einer der Jünglinge deinen Lilienhals umschlang, Selbst vor Persias Schach blüht ich an Seligkeit, Lydia, als kein anderes Mädchen du heißer liebtest und nicht Lydia, Chloeenwich, war der Lydia Name groß, vor Roms Ilia selbst, blüht ich verharrlich. Horaz Horaz Nun herrscht Chloe, die Trasserin, kundig, süßer Geseng und des Gitarrenklangs, ja, nicht scheu ich den Tod für sie, schonte nur das Geschick länger das teure Herz. Horaz Nun entflammt mir der Turier, jenes Ornithus-Sohn, Kalais, Gegenhuld. Zweimal Lydia Sei auch schöner Sei auch schöner wie Sternenglanz, er, du leichter denn Kork und ungebändigter als des Hadria wilde Flut. Mit dir leb ich vergnügt, sterben mit dir sei Lust. Zehn Lydia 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 Dir des Orkus grausiger Förtner Zaborus, obwohl ihm mit hundert Nattern rege Wald sein Furienhaupt und grässlich seiner Schlünd Anhauch und des Dreigezüngels Geifer hervorrinnt. Selbst Ixion, Tityos selbst, verzerrte sein Gesicht zum Lächeln. Versiegt ein wenig, stand die Ohren, als Zaubergesang du haltest, Danaus Töchtern. Hören soll mir Lüde die Qual der Jungfrauen, ihrer Untat Rache, wie leer der Strömung stets ihr Fass abrieselt mit leckem Boden, Und das Verhängnis, welches spät noch Harret der Schuld im Orkus. Ha, des Greuels, was konnten sie mehr Doch freveln? Ha, des Greuels, ruchlos In verlobte Herzen Senkten sie Mordstahl. Eine nur aus vielen, der Ehefackel würdig, O mein eidiger Vater, ward dir, Täuscherin voll Glanz, Und in Welt und Nachwelt Strahlte die Jungfrau. Auf, begann ihr Mund Zum vermählten Jüngling, Auf, damit nicht dauernder Schlaf, Woher du nichts befahrst, Dich treffe. Den Grimm des Schwägers Fleusch und der Schwestern, Welche, ach, wie Löwinnen zarte Kälber, Mann vor Mann abwürgen. Doch ich, die sanfter denkt, Will nicht dir geben den Tod, Noch fest dich halten im Kerker. Laste mich, mein Vater, mit grausen Ketten, Weil ich mitleidsvoll den Gemahl verschonet. Trage mich sein Schiff Zu den weit entlegnen Numidereckern. Geh, wohin dein Fuß dich Entrafft und Fahrwind, Nun die Nacht und Venus dir winkt. Mit Göttern geh und schneid Andenkend In unser Grabmal Worte der Wehmut. Oden Drittes Buch Zwölf bis 18 Von Epoden und Oden Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Epoden und Oden Von Horatz Übersetzt von Johann Heinrich Voss Oden Drittes Buch Zwölf bis 18 Zwölf Neobule O, wie elend ist ein Mägdelein, Das dem Amor sich entziehen muß, Und der Labung des Lyaeus, Da mit Strafret und Ermahnung sie der Oheim so in Angst hält. Dir geraubt wird ja der Nähkorb von dem Wildfang Cytereas, Dir das Webschiff und die Arbeit der Minerva, Neobule, von dem schönen Lipareer, Wenn gesalbt er um die Schultern in den Tiber sich hinabtaucht. Er zu Ross, flink wie der Held Bellerophontes, Und im Faustkampf und im Wettlauf unbezwingbar. Der Behänd auch, wo ein Hirschtrupp in Gewühl stäubt durch das Blachfeld, Mit dem Jagdspieß ihn dahinstreckt und ein Bergschwein aus dem Dickicht in dem Anstand zu empfahn weiß. 13. An den Felsenquell Bandusia O Bandusia-Quell, glänzender als Kristall, Wert balsamischen Weins unter dem Blumenkranz, Dir wird morgen ein Böcklein, Dem die Stirne von Hörnchen keimt, Und schon bräutliche Lust tapfere Kämpfe schon vorbestimmt, Umsonst färben mit rotem Blut Soll die kühlenden Bäche Dir der üppigen Herde sproß. Dich weiß Sirius' Glut, Ob sie in Flammen tobt, nicht zu treffen. Du hauchst labende Frischungen Holt dem lässigen Flugstier, Holt dem schweifenden Wollenvieh, Auch du mehrest hinfort edeler Quellenzahl, Denn ich singe die Steineiche der Felsenkluft, Wo aus hoher Umschattung Dein geschwätziger Sprudel springt. 14. Auf Augustus' Heimkehr aus Spanien Der Ovolk gleich Herkules jüngst dem Ruf nach Sich mit Tod auslösbaren Lorbeer suchte, Cäsar, aus hispanischem Land ein Sieger, Grüßt die Penaten. Sie, des unvergleichlichen frohe Gattin, Trete vor nach schuldig gebrachtem Opfer, Auch des Feldherrn Schwester Und festlich in demütigem Schleier Sie, der Jungfrauenmütter Und neuerhaltner Jünglingsschar. Ihr Knaben und ihr, o Mäglein, Schon des Ehmanns kundig, Erwehrt euch übel deutender Worte. Dieser Tag soll redlich gefeiert Mir alle düstre Sorg austilgen. Mich schreckt nicht Aufruhr, Noch gewaltsam raffender Tod, Da Cäsar lenket den Erdkreis. Geh, mir Salbe, Knabe geholt, Auch Kränz und einen Krug, Der marsische Fet hinaufdenkt, Wenn vielleicht vor Spartakus' Wildem Schwarme Sich ein Geschirr bag. Auch des Wohlauts, Freundin Neara, Sag ihr's, Binde rasch ihr gesalbtes Haar In Knoten. Wenn Verzug dir wird Vom verhassten Förtner, Eile von Dannen. Sanfter stimmt Abbleichendes Haar Den Mut mir, Der Gezänk sonst liebt Und empörten Hader. Nicht so etwas trüg ich, Entflammt von Jugend, Unter dem Plancus. Fünfzehn An Chloris Weib des darbenden Ibikus, Deiner Üppigkeit doch endlich Ein Ziel gestellt Und verrufener Buhlerkunst, Reif der herrenden Bar, Endige doch dein Spiel Im jungfräulichen Reigentanz, O dem klaren Gestirn Dunkelnder Nebel, du! Nicht was, Folloe, Wohlgeziemet Ist dir Chloris gemäß, Besser erobert nun Jünglingshäuser Das Töchterlein, Gleich der wilden Thyat Hüpfend im Trommelhall, Sie für Notos in Lieb entbrannt, Hebt dem lüsternen Reh Ähnlich den Sprung im Tanz. Dir ziemt Wolle Die Welt berühmt, Dir Luceria schor, Nicht der Gitarrenklang, Noch ein purpurner Rosenschmuck, Noch geleerete Krüg, Alte, zur Hef, hinab. 16. An Mäzenas Jener Danae Reiz Hatte der eherne Turm Starker Pfosten verschloss Und ungesänftigter Doggen Wachsame Hut Sicher genug verwahrt Vor der Lieblinge Nachtbesuch, Wenn Akrisius Nicht ängstlicher Kerkerer Deines Töchterchens du Venus und Jupiter Dein gelacht, Denn es wird offen die Bahn Und frei hüllt Ein Gott sich in baren Wert Grathin wandelt das Gold Durch die Trabantenwacht Und durchschmettert sogar Felsen Gewaltiger als hochdonnernder Schlag Nieder in Schutt versank Dir, Ageer Prophet, das Haus Vom Kleinode gestürzt Festen entriegelte Mazedonias hält Eifernden Königen Brach der Fall Durch Geschenk In der Geschenke garn Wird der trotzige Segler Mild Zum anwachsenden Geld Eilet die Sorg heran Und Heißhunger noch mehr Billig erschaudert ich Weit an staunendem Blick Auch zu erhöhen das Haupt O Mecenas, der Ritterschmuck Wie viel mehreres sich jeder versagt So viel gibt ihm mehreres Gott Flüchtling entwandre ich Zum nichtsverlangenden Heer Nackend Und jenen Bund Reichtum suchender Lass ich gern Ehrenvollerer Herr Meines verschmähten Guts Als ob Was auch der Flug Emsiger Apuler Schafft In meines Gehöfs Scheunen Ich sammelte Hochgesegnet Und segenslos Mein hellrinnender Bach Und das Gehölzumher Schmal begrenzt Und die treuzinsende Ackerflur Ist Oberbeherrscher Der fruchtschwangeren Afrika Als ein reicheres Los Dir fremd Wenn auch Honig mir Nicht Kalaber Bienen baun Und kein bachischer Most Firnet Im altenden Lystrigonier Krug Noch in den Gallischen Aun Mir köstliches Vlies Erwächst Dennoch Bleibt mir stets Drückende Armut Fern Auch nicht weigertest du Mehreres Meinem Wunsch Besser Weil die Begier Klein Den sich zusammenschmiegt Den ich mäßiger hab Ertrag Als wenn Mykdonerland An Alliates Reich Ich mir Einen Gefügt Vieles Begehrenden Mangelt Vieles Wohl dem Wem Was genügen mag Gab Mit sparsamer Hand Ein Gott 17 An Elius Lamia Des Lamus Sprössling Edeler Elius Dieweil Der Vorwelt Lamia Meldet Mann Dort Her Benannt Sind Und Der Enkel Sämtliche Volk In der Zeit In Tafeln Von Jenem Anherrn Leitet Das Urgeschlecht Der Einst Die Wehrhaft Trotzende Formie Als Gründer Sagt Man Und Marissas Strand An Des Liris Erguß Behauptet Weitum Ein Hochfürst Morgen Bestreut Den Wald Mit Vielen Blättern Und Die Gestade Mit Unnützem Meergras Sturm Des Eurus Krächzt Die Bejahrtere Kräh Uns Truglos Sintflut Vom Himmel Stapel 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 Weil Du Kannst Dir Trockne Scheiter Morgen Erquick am Wein Dein Herz Und am Zweimonats Ferkel Samt Dem Gesinde Das Feiert Von Arbeit 18 An Faunus Faunus Du Der Flüchtigen Nymphen Hold Ist Durch die Feldmark Mir Und die Sonnenäcker Wolle Sanft Hinwandeln Und Hold Den Kleinen Zöglingen Abziehen Wenn Am Jahrfest Blutet Ein Zartes Böcklein Und Der Mischkrug Dir Ein Genoss Der Venus Reichen Weins Nicht Darbt Und Des Moos Altares Vieler Geruch Dampft Alles Vieh Frohlockt In dem Grünen Anger Wenn Gehrt Dir Sind Die Dezember Nonen Müßig Feiert Durch Wiesen Das Dorf Und Müßig Weidet Der Flugstier Ohne Furcht Sehn Lämmer Den Wolf Gesellet Ehrend Streut Dir Ländliches Laub Die Waldung Fröhlich Stampft Erdreich Das Ihn Quält Der Winzer Hüpfend Im Dreischlag Ende von Oden Drittes Buch 12 bis 18 Oden Drittes Buch 19 bis 24 Von Epoden und Oden Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Epoden und Oden von Horatz Übersetzt von Johann Heinrich Voss Oden Drittes Buch 19 bis 24 19 an Telephus Wie viel Raum von dem Inarchus Kodrus trenne der Kühnstab für das Vaterland Auch von Earchus meldest du und von Kämpfen um Trost heilige Burg gekämpft Welcher Wert uns ein Schierfass, Eintausch und wer mit Glut Wasser uns mäßige, in wess Haus und zu welcher Stunde ich belignischen Frost bändige, Schweigest du Eingeschenkt für den Neuen Mond, Eingeschenkt für die Nacht, Knabe mir Eingeschenkt für den Augur Moräna rasch, Drei der Nippchen, auch Neuen, Schöpft man bequem zum Trunk, Wer die Neuen Pieriden liebt, Dreimal, Drei im Pokal nimmt der begeisterte Seher, Drei nur vergönnt nicht mehr anzurühren, Vor Zank bange die Grazie, Holt im Nackenden Schwester rein, Wild zu schwärmen behagt, Was berizyntische Feiertibie säumt dein Hauch? Was doch hängt die Syring und die Gitarre stumm? Ha, die lässigen Händ am Fest hasse ich, Rosen gestreut, Höre den rasenden Lärm der neidische Lykus dort, Und die Nachbarin nicht Lykus dem Greis gemäß, Dich, den glänzendes Haar um Wald, Dich, dem Hesperus gleich strahlender Telephus, Wählt sich Rode, die bräutelisch blüht, Ich, in dauernder Glut, Brenne für Glycera. 20. An Pyrrhus Schaust du nicht, mit welcher Gefahr, O Pyrrhus, du die Brut anrührst, Der Getuler Löwin? Bald hernach wirst schrecklichen Kampf, Du zaghaft fliehen, O Räuber! Man sie durch vorstehende Jünglingsscharen dringt, Den anmutsvollen Nearchus heischend. Harter Streit, ob dir sich erbiet, Ob jener Beute des Sieges. Unterdes, weil du die geschwinden Pfeile holst, Und sie androhende Zähne wetzet, Hat des Wettkampfs Richter gestellt, Den bloßen Fuß auf die Palme, Saget man, und fricht in gelindem Anwehn, Sich von Balsam Locken um Wald, die Schulter, Schön wie Nireus und der, Vom sprudelreichen Ida, Geraubt ward. An seinen Weinkrug, mein Mitgeborner unter dem Manlius, Ob Scherz du führest, Oder ob Grämlichkeit, Ob Zank und tolle Lust der Lieb, Ob freundlichen Schlaf, O du frommer Weinkrug, Von welcher Laun auch Masiker du bewahrst, Du wert, An gutem Tage geholt zu sein. Steig nieder, denn Korvinus mahnet, Mildere Weine hervorzulangen. Nicht wird, wie sehr dein Mund Von sokratischen Gesprächen triefet, Jener, die schrau verschmähen. Oft sagt man, ward dem alten Cato Wärmer in lautrem Wein die Tugend. Du zwingst den mehrmalstörrischen Genius Mit sanfter Folter. Ja, du entfaltest auch Der weisen Tiefsinn und Geheimnis Offen dem scherzenden Geist Des Bacchus. Du machst durch Hoffnung Ängstliche Seelen stark Und leist des Mutes Hörner Dem Darbenden, Der nicht den Zorn Des Kronenträgers Scheuet mit dir Noch der Söldner Rüstung. Dich soll Lyäus und, wenn sie froh erscheint, Dich Venus und untrennbare Grazien Und wacher Kerzenschein verlängern, Bis die Gestirne verscheucht der Aufgang. Zweiundzwanzig An Diana Hoher Berg Obhut Und der Hain, o Jungfrau Die Geburtsangst leidende Frauen Dreimal angefleht, anhört Und dem Tod entnimmt Dreiförmige Göttin Schau, des Landhofs Pinie Ragt, geweiht dir, Dass am Jahrtagsfest Sie von mir, dem Frohen, Mit des Seitwärts drohenden Jährigen Ebers, Blute, begabt sei. Dreiundzwanzig An Fidüle Wenn du gen Himmel Flehender Hand erhebst Bei jungem Mondlicht Ländliche Fidüle, Wenn du die Laren sühnst Mit Weihrauch, heurige Frucht, dem Blut des Ferkels, Nicht fühlt den Pest anhauchenden Afrikus Der schwangre Weinstock Oder verödenden Mehltau Das Feld, noch zarter Anwachs, Strenge der Luft Im gereiften Obst, ja. Denn, was aus Schneehöhn Nähret Der Algidus Geweiht im vielfach mästenden Eichelforst, Auch, was Albaner Triften Tragen, Farbe Des Pontifex Axt, Ein stattlich Siegsopfer. Du nicht darfst Der Versöhnungen Durch vielen Mord Untatliches Wollen fies, Nur Rosmarin Den kleinen Göttern Drehst du zum Kranz Und der Myrte reisig. Ob auch Geschenklos Rührt Den Altar Die Hand Kein Opferaufwand Sänftiget mehr Den Zorn Der Hauspenaten Als ein wenig Heiliges Schrot Und ein knisternd Salzkorn. 24. Rüge Reicher als unberührter Schatz Der Araberstemm Und was der Inder häuft, Magst mit Quadern, du, Ganz umbaun Hier das tuskische Meer, Dort das apulische. 25. Wenn demantene Nägel Dir hoch am Giebel Einmal heftete Grauser Zwang, Wirst du Weder den Geist der Furcht Noch des düsteren Tods Schlingen Das Haupt entziehen. 25. Besser lebte Ja der Steppensgüt Auf dem Karren nach Brauch Führend das Wanderhaus, 26. Besser starrendes Getenvolk, Welchem rings Unbegrenzt und ungeteilt Das Feld Freien Seeres Ertrag Verleiht, Wo nicht über ein Jahr Acker Zu bauen Gefällt, Wo den Mühebeladenen Sein Stellvertreter Erlöst, Hoffend ein Gleiches Los, Dort am Mutterverweiseten Stiefsohn Übet das Weib Zärtlichkeit Ohne Schuld, 27. Keine Gattin Mit reichem Erb Herrscht im Hause Des Manns Gleißenden Buhlenhold, 28. Reiches Erb Ist der Zeugenden Tugend, 29. Und die den Reiz Anderer Männer flieht Keuschheit Ewigem Bunde Treu, 29. Und das Fehl Unerhört Oder der Lohn Ist tot Wer, 30. O wer Will die frefelnden Mord hinweg Und die Wut heben Des Bürgerstreits? Wünscht er Vater Des Reichs Genannt, Dazustehn In Erz, 30. Wag er Entzügelter Frechheit Gräuel Zu Bändigen, 30. Glanzvoll Spätem Geschlecht Denn, O Verworfenheit, Tugend Lebender, Tugend Lebender, Hassen Wir, Die den Augen Entschwand, Suchen, Wir Neidischen, Was der jammernde Klageton, Wenn nicht Martha hinweg, Schneidet die Missetat, Was, Doch ohne der Sitten Zuflucht Frommt das Eitle Gesetz, Wenn der entflammete Weltraum Weder mit Glut umhegt, Noch die frostige Nordkränze Des Boreas, Und am Boden erharschter Schnee, Krämerherzen, Verscheucht, Wenn der empörten Flut schlau Obsiegen die Segeler, Wenn die Grause mit Schmach zeichnende Dürftigkeit Alles Dulden uns heißt und tun, Und vom Steige der hochragenden Tugend weicht, Auf denn zum Kapitol empor, Wohin Jubelgeschrei schwärmender Meng uns führt, Auf denn, Laßt in das nächste Meer, Kleinod, Edelgestein, Und o das schnöde Gold, Alles äußersten Wehesstoff, Uns fortschaffen. Gereut ernstlich die Freveltat, Ausgerottet im ersten Keim, Sei die schnöde Begier, Und der verzärtete Sinn, Durch rauere Übungen, Umgebildet in Zucht. Roh auf dem Rosse hängt kaum, Des edlen Stammes Sproß, Und er bankt vor der Jagd, Besser im Spielgewand, Sei's im graischen Reifenschlag, Sei's im Würfel vielmehr, Den das Gesetz verbeut, Weil der Vater verräterisch Seinen Freund im Gewerb Und den Gast betrügt, Und unwürdiger Erbe dir, Geld beschleuniget Geld. Siehe, zum Übermaß wächst Der Reichtum empor, Doch fehlt allerärmlichen Hab Immer, ich weiß nicht was. Ende von Oden, drittes Buch, Neunzehn bis vierundzwanzig, Oden, drittes Buch, Fünfundzwanzig bis dreißig, Von Epoden und Oden. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Epoden und Oden, von Horatz, Übersetzt von Johann Heinrich Voss. Oden, drittes Buch, Fünfundzwanzig bis dreißig, Fünfundzwanzig, an Bacchus, Wohin, Bacchus, entführst du mich, Voll dein, welche Gehölz eilig und Klüft hindurch, Wild von seltsamem Geist, O wo hört, umwölbender Fels, Mich, des verherrlichten Cäsars, ewigen Preis, Mit Glut zu den Sternen erhöhn, Und in den Rat des Zeus. Großes Sing ich und Neues, Was nie gesungen ein Mund, So auf den Höhen staunt, Wach vom Schlummer die Euas, Wann sie Hebrus und fern Thrakia, Weiß im Schnee, anblickt, Und wie vom Barbarfuß ganz der Rhodope schwärmt, So mich verirrten, So mich verirrten, Freund, der Bord und des Oden Hains, Wonn, Entzückungen, O du, der Nayadenhort und Bachanten Gewühls, Das stark mit der Hand die emporragende Esch entdreht, Nicht sei klein und geniedrigt mir, Nicht sei sterblich der Ton, Süße Gefahr, O Gott, O Linnaeus, Zu folgen dir, der mit grünendem Weinlaube Die Schläfe kränzt. 26 An Venus Um Mäglein warb ich sonst Mit Geschicklichkeit Und strebt im Feldzug Nicht ungerühmt voran. Nun hier die Waffen und die Leier, Müde des Kampfes, an die Wand gehänget, Die links der Wogenherrscherin Venus seid, Einschließet. Hier, hier lieg' die leuchtenden Windfackeln, Hebebäum und Bogen, Fürchterlich einst den gesperrten Flügeln. O Göttin, heilvoll thronend in Cyprus Flur Und Memphis, wo nie Thrakierflocken wehn, O Herrscherin, mit geschwungner Geißel, Chloe nur einmal gerührt die Stolze. 27 An Galatea Frevler leid unselig, der Schreier grün specht, Leid ein Hund schwerwandelnd mit Frucht die Füchsin, Welche warf und rennend vom Lanowiner Felde die Wölfen. Eine Schlang auch Hemme des Weges Fortgang, Wenn sie schnell seitwärts wie ein Pfeil daherschießt Und die Rösslein schreckt. Doch wem ich bekümmert, Spähe die Vorschau, Werd ich, eh zum stehenden Sumpf Der Vogel wiederkehrt, Der nahenden Gruß herabkrechtst, Durch Gebet aufrufen des Raben Deutungsstimme vom Ausgang. Lebe wohl, wo lieber du auch es wünschest, Ein Gedenk, nur bleib Galatea meiner, Störe nicht dein Scheiden, Ein linker Specht, Noch flatternde Krähen. Doch du schaust mit welchem Tumult Orion dort zum Absturz eilt. O, ich weiß, was ansagt Hadrias tiefdunkelnde Bucht, Was heiter brütet ja Pyx. Ha, der Feind Eweiber vielmehr und Kinder Treffe blind herzuckende Wut des Auster, Wann geschwärzt aufbrauset das Meer Und dumpfem Schlage der Strand bebt. So vertraut Europa dem argen Stier einst Ihren Marmorwuchs, bis umher Gewimmel Grauser Meerscheusal und Betrug erblassend Schaute die Kühne. Eben noch um Blumen der Au geschäftig Und den Kranzfeld-Nymphen zum Danke windend Sah sie jetzt in dämmernder Nacht Nur Sterne, Rings und Gewässer. Als sie Kreta nun das Gebiet der Hundert Städt erreicht O Vater, entweidest deiner Tochter Nahm Ihr frommes Gefühl, begann sie, tilgte der Wahnsinn Ach, woher doch kam ich, wohin? Nur ein Tod ist zu leicht jungfräulicher Schuld Beweinig, wach der Schandabweg Ist genaht der Fehlerreinen ein Trugbild Das, vom Tor anschwebend des Elfenbeines, mir den Traum herführt Wie erschien's doch besser, durch der Meerflut Räume zu gehn, als frische Blumen zu pflücken Wenn den ruchlos schaltenden Stier doch einer meinem Zorn darböte Mit Stahl zerfleicht ich ihm den Leib Abräng ich das Horn dem jüngst so teuren Untier Ich, o Schamlos, floh die Geschlechtspenaten Ich, o Schamlos, säume den Tod Du Gottheit, die noch anhört Lass mich entblößt einhergehn unter den Bergleun Ehe noch vor hagerem Gram der Anmut volle Wang einsinkt Und der zarten Beute Jugendsaft wegdocht In der Schönheit möcht' ich Weiden die Tiger Fern auch drängt Ehrlose Der Grimm des Vaters Stirb, Europa, säumst du? Da ragt die Esche, wo der Gurt abschwebend Der Wohl dir folgte Leicht dich erdrosselt Oder reizt Felshang Und zum Mord gezacktes Stein geklippt dich mehr O wohlan, vertraue raschem Sturmwind dich Wo im Frohn nicht lieber Wolle du abspinnst Königsblut und schmählich wie Nebengattin Dienst dem Barbarweib In der Klag erschien ihr Venus Falsch anlächelnd Zugleich mit schlaffen Bogen Cupido Satt der Spottred endlich O laß doch, sprach sie, Deinen Zorn ausruhn Und die Glut des Haders Bis der unwillkommene Fahr zum Stümmeln Dir das Gehörn reicht Weißt du nicht, Zeus Gattin zu sein Des Herrschers? Hemme doch dein Schluchzen und Lern ertragen Großes Glück anständig Von dir empfäht einst Namen ein Weltteil 28 An Lüde Was am hohen Neptunustag soll ich Besseres tun? Hol aus dem Weinverschloss Hurtig Lüde Den Zekuber Auf und stürme die Schanz ernsterer Weisheit ein Daß die Mitte des Tags sich neigt schaust du Doch wie wenn still Stände des Tages flug Säumst du dort zu entziehn den Krug Der seit Bibulus Jahr träge das Lager drückt Wir im Wechselgesang erhöhn dann Neptunus und mehr Nymphen in grünem Haar Du antwortest mit lautem Ton Lethos Lob und der schnell treffenden Zyntia Dann der Gnidia Lob zuletzt die Zykladen voll Glanz segnet und Paphos Hain gern mit Schwanengespann besucht Auch ertönet der Nacht schuldiger Schlafgesang 29 An Mäzenas Tyrener Sprössling Fürstlicher Ahnen Dein Hartlinder Firnwein noch Ungewand im Fass Dein auch Mäzenas Rosenblüt und Balanusöl dir das Haar zu würzen Vor längst bei mir schon Reiß vom Verzug dich los Nicht ewig Tiburs Auen und Äsulas abhängig Feld Mir noch des Vatermörders Telegonus Höhn betrachtet Verlass den Ekel nährenden Überfluß und deines Burgturms ragende Wolkenhöhe Nicht länger schau der stolzen Roma Rauch und Getümmel und Pracht erstaunt an Hat doch dem Reichen holde Veränderung und reine Nachtkost unter des armen Dach Auch ohne Baldachin und Purpur oft die gerunzelte Stirn entfaltet Schon hebt Verborgenes Feuer Andromedas glanzheller Vater Procyon wütet schon und wild des Löwen Stern in Wahnsinn Sol hat die sengenden Tag erneuert Schon sucht der Hirt mit lechzender Herd erschöpft Ein Schattenbächlein und des verwilderten Silvanus dickicht Nirgend atmen streifende Wind um die stillen Ufer Du sinnst Verfassung welche das Bürgerwohl fest gründ Und sorgsam pflegst du der Stadt in Furcht Was Serer uns und Cyrus Herrschaft Bactra Was Tannais droh in Zwietracht Vorsichtig hat zukünftiger Zeit Erfolg In mitternächtlich dunkel gehüllt ein Gott Und lacht wenn Staubgeschlecht hinausstrebt Über gemessenes Ziel Was da ist das ordne in Gleichmut Anderes flutet hin dem Strome gleich Der jetzt in Umuferung sanft wallend Zum Etrusker Meer sich windet Und jetzt mit Gestein das Abschoß Entraffte Baumstämm Herd auch und Häuser auch Fortrollt gemeinsam Nicht bei gedämpftem Hall Der Berg umher und naher Waldung Wann der zerschwemmende Guss Die stillen Quellbäsch emporreizt Jener ist eigner Herr und Wohlgemut Wem täglich das Wort geziemt Heut lebt ich morgen hüll in Sturmnacht Jupiter dunkel den Pol Er hell ihn in Sonnenklarheit Nimmer vereitelung dem was vorbei ist schaffet er Oder kann umbildend unvollendet machen Was die entfliehende Stund hinweghob Fortuna froh grausamer Geschäftigkeit Fort spielt sie rastlos Spiele des Übermuts Und tauscht der eher unsteten Glanz Bald mir und dem anderen bald gewogen Bleibt jene wohl denn Regt sie die fittige zur Flucht Gelassen geb ich zurück Und hüll in meine Tugend mich Und redlich tracht ich zu sein In dürftigem Stande Nicht mir gemäß ist's Kracht von des Afrikus Orkan der Mastbaum Kläglich emporzuflehn und durch Gelübd einhandeln Das nicht Zyprische war und die Fracht vom Tyrus Des Meeres Habsucht fülle mit neuem Schatz Mich wird im doppelrudrigen Kahne dann Gesichert durch Ägäer Aufruhr tragen die Luft Und der Zwilling Pollux Anmelpomene Dauerhafter als Erz schuf ich ein Ehrenmal Über Königspaläst und Pyramid erhöht Dass kein modernder Guß Kein ungezähmter Nord auszutilgen vermag Noch ungezählter Jahre Reih und hinabrollender Zeiten Flucht Nicht ganz werd ich vergehen Und ein erklecklich Teil meiner meidet die Gruft Immer geherrlichter wachs ich künftig wie neu Weil mit der schweigenden Jungfrau zum Kapitol steiget der Pontifex Mich nennt mancher wo wild brauset der Aufidus Und wo duftig der Flut Daunus den ländlichen Völkerstämmen geherrscht Dass ich aus niederem Hoch der erste gelenkt Äola Harmonie zum italischen Laut Nimm den erhabenen Stolz den Verdienst dir gewann Und O Melpomene Huldreich Gürt um das Haar Delphischen Lorbeer Mir Ende von Oden Drittes Buch Fünfundzwanzig bis Dreißig Und Ende von Oden Drittes Buch Oden Viertes Buch 1 bis 4 Von Epoden und Oden Diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Epoden und Oden von Horaz Übersetzt von Johann Heinrich Voss Oden Viertes Buch 1 bis 4 1 an Venus Lang entfremdete Venus Du regest wieder den Kampf Gnade mir, Gnad Ich bin nicht mehr jener, den Cynara einst so milde beherrscht End, O des lieblichen Amors grausame Zeugerin Sanft zu lenken im Joch ihn, der erhartet schon nah sein zehntes Lustrum fühlt Geh, wo Jünglinge dir flehen mit Schmeichelruf 2 Weit wohlzeitiger schwebest du festlich von dem Gespann purpurner Schwän erhöht Dort in Maximus Paulus Haus, wenn ein wackeres Herz du zu entflammen suchst Er, ein edeler Spross und Hold und kein schweigender Hort, Banger, Beschuldigter und unzähliger Künstereich Wird im Dienste dir weit tragen das Siegspannier Und sobald er dem schenkenden Nebenbuhler zum Hohn glücklicher Lachen wird Stellt er hart am Albaner See dich aus Marmor empor unter dem Zedernbau Froh, dort atmest du reichlichen Weihrauch Und der Gitar und perezyntischen Opfer Tibien zugesellt Labt dich süßer Gesang unter Siringenton Zweimal Tages erheben dort dich, O Göttin Vereint Knaben und Mägdelein Die mit schimmerndem Fuß den Grund nach der Salierart stampfen im Drittelschlag Mich reizt weder die Jugendlust noch antwortender Lieb eitele Hoffnung mehr Noch wetteifernder Bacchus-Trunk noch ein frisch um die Schläf duftender Blumenkranz Doch was, ach, Ligurinus, was rinnt mir heimlich die Thrain über die Wang herab? Was doch hemmt die Beredsamkeit, das unrühmlich im Wort lallend die Zunge stockt? Oft im nächtlichen Traumgesicht Halt ich schon dich umarmt Oft dem Entflatternden folg ich über das Rasenfeld Marwors Folg ich, wo Flut grausamer dich umwallt 2. An Julus Antonius Wer des Pindas Schwung zu erreichen strebet Der vertraut sich wächserner Schwing Julus Durch des Däda Kunst um dem Azurmeere Namen zu geben Gleich dem Bergabrollenden Strom den Regen über sein herkömmliches Ufer anschwellt Braust ein Heer grenzlos aus getiefter Mündung Pindaros strudelnd Wert des Apollinischen Lorbeerlaubes Ob er durch wild taumelnde Dithyramben neue Laut abwälzt Und dem Sturm des Rhythmus ohne Gesetz folgt Ob er Gottheit tönt und den gottentsprossenen Königsstamm Durch welchen gedämpft der frefle Bergzentauer hinsank Und gedämpft Schimeras schrecklicher Gluthauch Ob er nun wen elische Palm in Himmelswonnen heimführt Kämpfer der Faust und Siegsroß singt Und Denkmal stellt das vor hundert Bildern Ehrengeschenk ist Oder Braut Wehklag um den Tod des Jünglings weint Und Kraftmannsinn und des goldnen Alters Sitten Hoch zum Äther entführt und dunklem Erebus mißgönnt Viel des Luftschwalz hebt den Diaceierschwan auf Wann er auch Antonius dringt in hohe Wolkenräum Ich selbst dem Martiner Bienlein ähnlich geartet Das sich Kost aus Thymus in Fleiß und Arbeit Nippend sucht So rings am Gehölze Tiburs und der Bach Umuferung Bild ich kleiner mühsame Liedlein Tönodou hochsänger mit vollerm anschlag Cäsars lob wann einst er gezähmt emporführt durch der Weih anhöhn in verdientem Festland wilde Sugambrer Über den nichts größeres der Erd und bessres nicht das Schicksal gab Und die Huld der Götter noch hinfort je gibt ob erneu den Gold auch glänze die Urzeit Töne du wie fröhliche Tag und ringsher spiel die Stadt darbeut Da zurück ersehnet kam der Held Augustus Wie leer von rechtes Händeln der Markt ist Dann wo ich auch rede was ohr verdienet werd ich laut einstimmen und O du Sonne Ehre du preisvolle durch Cäsars Heimkehr selige sing ich Und weil du vorwandelst Io Triumph Dann rufen wir nicht einmal Io Triumph Dann ruft die Stadt ringsum und gestreut wird Weihrauch segnenden Göttern Dich befreien zehn Farren und zehn der Kühe Mich ein zart Stierkalb nach verlassener Mutter Das umgrünt vom Kraute zum Jüngling anwächst Meinem Gelübde Auf der Stirn nachahmend das krumme Feuer Lunas Die neu kehret zum dritten Aufgang Wo das Mal abzeichnet wie Schnee von Ansehn Übrigens rötlich Drei An Melpomene Wen Melpomene Du einmal sahst mit gütigem Aug Als er geboren ward Nicht wird solchen Der Isthmuskampf Durch Faust tugend erhöhn Nicht in Olympias Rennbahn Trägt ihn ein Sturmgespann Als ob Sieger Auch nie führe den delischem Lorbeerkranz den Eroberer Weil er tilgte den Trotz schwindelnder Könige Glanzvoll zum Kapitol Triumph Aber Wellengeräusch fruchtbarer Tiburaun Und dicht grünender Heine Nacht Wird äolischen Geist hoher Gesäng ihm wehn Der weltherrschenden Romaburg Anwachs würdiget mich In der gelobeten Sänger Heiligen Chor zu rein Und schon weniger nagt neidischer Zahn an mir O die goldenem Seitenspiel Harmonien entlockt Göttin Pierias O die selber dem stummen Fisch mächtig wäre Des Schwans Töne nach Lust zu leihn Ganz dein Ehrengeschenk ist dies Das mit Fingern mich zeigt Wer da vorübergeht Und mich den Meister des Römergesangs Das mein Streben gefällt Wenn es gefällt Ist dein Vier Lob des Drusus So wie den Donner tragenden Adler Dem Zeus die Herrschaft Streifender Vögel gab Der Götterfürst ihn treu erfahrend Bei Ganymedes dem Blond gelockten Vormals die Jugend Und die ererbte Kraft dem Nest Der mühnunkundigen noch enttrieb Und nach geklärten Regenschauern Länzliche Wind Ungewohnte Schwüng ihm Dem bangen Neuling Leereten Bald zur Hürt Als Feind hinabstürzt Feuriger Ungestüm Nun gegen Drachenbrut Die anringt Drängt Die Begierde Des Mahls Und Kampfes So wie im fröhlich nährenden Tal Das Reh Ihn Dem die fahlbe Mutter Die Brust verbot Den Milch entwöhnten Läun Vom jungen Zahne Bestimmt Zu Verbluten sahe So sahen Am Abhang Rätischer Alpenöhn Mit Krieg Den Drusus Walten Vindeliker Woher Entstammter Brauch Aus Urzeit Dort Amazonischer Axt Bewaffnung Der Rechten Darbot Lehnt Lehnt Ich Zu Forschen Ab Nicht alles Durchschauen Dürfen Wir Doch Die lang Und weit Umher Siegreichen Scharen Wieder Durch Jünglingsrat Besieget Empfanden Was Doch Seele Von Edlem Trieb Wohlauf Aufgenäret Unter Des Heiles Dach Vermochte Was Augustus Vater Herz Für die Söhne Vom Stamm Des Nero Ein Gutgeschlecht Wird Guten Und Biederen Am Ross Erscheint Am Farren Erscheint Der Mut Der Väter Nicht Wehrlose Tauben Werden Gezeugt Vom Beherzten Adler Doch Leere Fördert Innerer Tugend Keim Und Rechter Anbau Stärkt Mit Gedein Das Herz Sobald Der Sitten Zucht Ermangelt Schänden Was Edel Entsproß Die Laster Was Du O Roma Deinen Neronen Dankst Zeugest Metaurus Strömung Und Hast Drubals Hinsturz Und Nach Verscheuchtem Dunkel Latiums Herrlicher Tag In Klarheit Der Holt Zuerst An Lächelt In Überfluss Da Gras Der Afer Italer Städte Durch Wie Glut Durch Kien Gehölz Wie Eurus Durch die Sikulische Wog Einherfuhr Nunmehr Erhub sich Glücklicher Stets Im Kampf Die Römerjugend Und Von Entweihendem Kartager Aufruhr Öde Tempel Stellten Empor Die Gestürzten Götter Und Endlich Sprach Der Trügende Hannibal Wir Hirschen Ähnlich Reißender Wölfe Raub Verfolgen Selber Sie Die Wahrlich Meiden Und Fliehen Wie Ein Hochtriumph Ist Dies Volk Das Kraftvoll Ilischem Brand Entrückt Durch Sturm Der Tusker Wogen Sein Heiliges Und Söhn Und Hochbetagte Väter Trug In Das Reich Der Ausonenstätte Wie Wenn Der Steineich Äste Das Beil Beschor Auf Höhn Des Dunkellaubigen Algidus Durch Schaden Durch Gemocht Entlehnt Es Mut Und Gewalt Von Dem Eisen Selber Nicht Wuchs Die Hydra Starker Aus Wund Erneut Dem Als Besiegt Schon Nun Eifernden Herkules Nicht Näher Dein Größeres Ungeheuer Kolchis Im Schoß Und Echions Theben Versenkt's In Meerflut Herrlicher Steigt's Hervor Ringt Gegen Plötzlich Streckt's In Frischer Kraft Den Sieger Preisvoll Und Vollendet Kämpfe Der Gattinnen Von Erzählung Nicht Förder Send' ich Stolze Verkündiger Zu dir Carthago Nun ist Entflohn Entflohn Die Hoffnung Ganz Und Unsres Namens Ehre Da Hastrubal Sank Geschwunden Nichts Wahrlich Was Nicht Claudia Arm Vollbringt Dieweil Mit Segens Winke Sie Jupiter Verteidigt Und Stets Wache Sorgfalt Löset Aus Spitzigen Jähn Des Krieges Ende von Oden Viertes Buch Eins Bis Vier Oden Viertes Buch Fünf Bis Acht Von Epoden und Oden Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Epoden und Oden von Horaz Oden viertes Buch Viertes Buch Vicher augustus milder göttergeschlecht romulus volke du bester hüter entfernt weilst du zu lange schon heimkehr ohne verzug hast du dem väterrat angelobet so kehre heim segne wieder mit licht edeler fürst dein land denn sobald wie der lenz heiter dein angesicht zugelächelt dem volk fröhlicher eilt der tag heller strahlt ihm der sonnenschein wie die mutter den sohn welchen mit neidischem hauch der zögernde süd jenseits karpathischer meeres wogen bereits über des jahres frist vom behaglichen haus entfernt fromm durch ahnung und flehn fromm mit gelübden ruft und vom krummen gestart nimmer das antlitz kehrt so mit bangem gefühl inniger zärtlichkeit sucht dich caesar das vaterland denn nun wandelt der stier sicher die flur hindurch ceres nähret die flur segnend mit fruchtbarkeit durch friedliche meer schweben die segeler und untadlige treue gilt nicht schamlose begier kränke dein keusches haus strenge sitt und gesetz tilgte des frevlers schmach vatergleiches geschlecht ehret die wöchnerin strafe folget der schuld gesellt wer scheut pachter und wer frostiges küten nun wer die grässliche brut welche germania aufzieht weil unversehrt caesar uns lebt o wen schreckt iberische krieges wut froh verlebet den tag jeder auf eignen höhn und die rebe zur braut gibt er dem witwer baum froh dann kehrt er zum wein und bei dem festlichen nachtisch preiset er dich als gott dich mit häufigem flehn ehret er dich mit most aus den schalen gesprengt und bei den lahren steht deine gottheit wie einst gracia castors macht dankbar weit und des hakules lang anhaltende fest ach in hesperia schenk uns edeler fürst rufen wir wann der tag neu uns nüchterne grüßt rufen wir trunkene wann im meere die sonne sich birgt 6. lobgesang auf apollo und diana gott dem furchtbar niobes stamm ein hohes wort gebüßt und tityos ehren schändung er auch trojas sieger beinah der fitier könig achilles allen sonst vorstrebend nur dir zu machtlos ob er zwar von tetis gesäugt der göttin schreckenvoll anrannte den speer das bebten dardanus türme er wie wenn einhauendem stahl die fichte und dem ostorkan die cypress herabkracht maß den grund weithin und im staube der täukrer ruhte sein antlitz er fürwahr nicht hätt in dem ross das pallas weihe log sich bergend getäuscht getäuscht die troer an dem unglücks fest und die reigen schwärm in priamos vorhof offenbar austilgend im sturm o weh weh hätt er auch unmündige kinder trojas aufgebrannt durch danaer glut im mutterschoße die frucht auch hätte nicht durch stein und der holden venus flehn besiegt zeus gnädig dem held aeneas zugewinkt mit besserer vorbedeutung steigende mauern du der vorspiel rauscht der helenin clio phöbus du der badet das haar im xanthus schütz ihr lob willfährig der daunermuße glatter aegyäus phöbus hat mir höheren geist und phöbus liedes kunst und namen verliehn des dichters ihr der jungfrauen blüht und o knaben söhn ihr glänzender väter ihr von delos göttin geschirmt die plötzlich lücks in flucht und hirsche mit jagdgeschoß hemmt wohl beachtet lesbischen takt und was mein daumen euch anschlägt preist gebührend ihn der latona sprössling preist der nachterleuchterin neuen abglanz die mit feldfrucht segnet und rasch des mondes kreisungen umrollt künftig sagst du gattin ich sang den göttern als die frohn festtage gebracht das säkel gern gehört ihr lied wie horatz der sänger lehrte die weisung antorquatus weggeflohn ist der schnee schon kehrt dem gefilde die grasung bäumen das grünende laub jugendlich wechselt die flur und tiefer gezwängt in den ufern eilen die ströme vorbei nymphengesellt wagt jetzo die grazie samt den geschwistern nackend zu schweben im tanz nichts unsterbliches hoffe so mahnet das jahr und die horra raffend den wonnigen tag kälte vertau dem weste den lenz drängt heftiger sommer gleich zu entfliehen bestimmt wann vielfarbige früchte der herbst ausschüttete bald dann kehret der lässige frost doch was dem himmel entschwandt das erneuern schnell wandelnde monde wir nur versanken wir dort wo eneas der held wo machtvoll tullus und ankus schatten ja sind wir und staub wer doch weiß ob hinzu der heutigen summe den morgen füge der ewigen rat alles entgeht des erben begierigen händen was deine fröhliche seele genießt sangst du einmal hinab und sprach dort über dich minos seinen erhabenen spruch nicht torquatus der stamm nicht deine beretsamkeit nicht auch stellt dich die frömmigkeit her selbst jadiana erlöst den keuschen hippolytus niemals aus acherontischer nacht auch nicht theseus sprengt mit gewalt die letheischen fesseln seinem pyritus ab acht an l marcius zensorinus reicher schalen geschenk böt ich und edles erz zensorinus mit lust meinen erkorenen auch dreifüßig geschirr preise der tapferen graier böt ich und nicht trügst du das schlechteste meines ehrengeschenks wär ich der künste reich welches kopas erschuf oder parhasius sorgsam jener in stein dieser in farbenglanz bald den sterblichen mann anlächelnd bald den gott doch es fehlt mir die macht und es bedarf auch dir weder habe noch sinn solcherlei köstlichkeit lieder freuen dein herz lieder vermögen wir und bestimmen genau unserm geschenk den wert nicht denkmäler des staats prangen den marmorschrift welche leben und geist wann sie im tode ruhn kriegeshelden erneun nicht der gewendete trotz des schmählich zurückstiebenden hannibal hat uns jenen der einst bändiger afrikas mit des namens gewinn kehrete herrlicher und glanzvoller gezeigt als die kalabrischen pyriden du trägst nimmer verstummt das blatt lohn für redliches tun marvors und ilias sohn was war er wofern neid und verschwiegenheit uns in nacht das verdienst hüllte des romulus aus der stygischen flut rettet den eakus kraft der seher und kunst und ihr gewaltiger ausspruch heiliget ihn inseln der seligen selbst den himmel verleiht musengesang so labte sich an jupiters mal herkules heldenmut sternhell blinkt das geschlecht tyndarus her und reist aus abgründen des meers scheiternde kiel empor um die schläfen gedreht grünendes rebenlaub prangt lyäus und lenkt fromme gelübd in heil ende von oden viertes buch fünf bis acht oden viertes buch neun bis dreizehn oden viertes buch neun an lolius nur nicht gewähnet künftig verhalle was erzeugt am fern hin brausenden aufhidus durch neu gewagte kunst ich aussprach worte dem saitengetön vermählend nicht wenn vor allen hoch der meonier homerus ragt darf pindarus muse sich und ceas und alkaeus drohende und des stesikorus ernste bergen nicht hat was vormals scherzet anakrion vertilgt die zeit fortatmet die liebe noch fortlebt die inbrunst hellem spiel einst von der äolerin anvertrault auch brand allein nicht für den gekäuselten liebkoser kleidern köstlich mit gold geblümt und königspompe staunend spachtas helena und dem geleit der diener nicht teukrus erst hat rohr vom zydonenhorn geschnellt nicht einmal härmte sich ilios nicht nur idomineus der große kämpfte noch stenelus nur im schlachtfeld des musenloblieds würdigen kampf auch nicht hat mutig hektor oder deiphobus der held für keusche fraun und kinder schreckliche wunden zuerst erlitten viel tapfre lebten vor agamemnon schon ruhmvoll doch alle träumen sie unbeweint und ungenannt in langer nacht weil heiligen seher gesangs sie ermangeln begrabner trägheit wenig entfernet steht verhehlte tugend nein ich gestatte nicht dass deinem schmuck mein blatt verstumme oder soviel was hervor du schufest straflos umnagen lolios neidische vergessenheiten dir ist ein geist verliehn voll lebensklugheit und in guten schickungen sowie in schlimmen aufrecht trughafte habsucht rächer und nicht verlockt vom schnöden allesblendenden goldesglanz und konsul nicht nur eines jahres sondern so oft er getreu und redlich urteilend vorzog gutes dem nützlichen mit hohem antlitz gaben der freveler abwies und durch der scharen andrang sich in den waffen erhub ein sieger nicht wer sich vieles eignete nennest du wahrhaft gesegnet würdiger heißet dir ein mann des segens wer was götter sendeten weise genießt und dankbar auch harte armuth wohl zu erdulden weiß und mehr als tod heilloses verbrechen scheut nicht zagend auch für traute freunde oder für herd und altar zu sterben zehn an ligurinus o du grausamer noch und mit der huld cyprias prangender wenn dir bald unverhofft gelblicher flaum stolzer das kinn umsprost und der schulter ihr lang rollendes haar unter dem stahl entsank auch die farbe die nun rötlicher als purpurne rosen blüht bald erblaßt und ein rauhbärtig gesicht dir ligurinus stacht seufzen wirst du so oft spiegelnd du schaust dich den veränderten ach warum nicht wie heut denket das herz dacht es dem knaben so oder jetzo warum kehrt nicht dem sinn voriger wangenreiz hilf an phyllis mir im haus ist voll des albaner weines länger als neun jahr ein geschirr im garten phyllis grünt uns kränze zu drehen der eppich grünt auch des efeus menge das einwindend das haar du glänzest silber lacht ringsum der altar mit keuchem weihelaub sich gürtend verlangt des opferlammes besprengung ungesäumt eilt jegliche hand es rennen hier und dort hin knaben gesellt zum mägdlein zitternd flammt und rollet die glut den qualmend wirbelnden rauch auf das jedoch du wissest in welche lust man dich beruft hier gilt es die idus feier welcher tag halbtheilet der meeres venus monat aprilis mir mit recht hochheiligem jahr wie kaum ich mein geburtsfest feiere weil von diesem lichte mein mecenas die zugeströmten jahre sich ordnet telephus nach welchem du strebst den jüngling weigert dir dein los ihn gewann ein mägdlein reich und schalkheitsvoll und sie hält in holdem band ihn gefesselt hohen ehrgeiz schreckt der vom blitz gesenkte vätern auch warnt mit dem ernsten beispiel pegasus unbändig dem erden sprössling bellerophontes dass du stets dein würdiges suchst und weiter als vergönnt ist nie mit der hoffnung trachtend gleich und gleich nur wollest wohlan denn meiner liebe beschlußt du denn hinfort soll nimmer ein weib das herz mir neu durchglühn auf weisen gelernt die lieblich deine kehl anstimme gesang vermindert dunkele sorgen zwölf an vergilius schon dem lenze gesellt drängen die trassischen hauch auf sanfterem meer segel an segel hin schon nicht starren die auen rauschen die flüsse nicht aufgeschwollen von winterschnee itys klagenden gram bauet die nachtigall mitleidswürdig ihr nest sie des zekropischen hauses ewige schmach weil sie dem könige unfrom barbargelust vergalt auf zartgrasiger trift singen genähreter schäflein hüter vereint lieder zur wald syring und erfreun den gott welcher arkadias vieh und schattige hügel liebt durst auch brachte die zeit trauter vergilius doch gelüstet es dich karlischen rebensaft einzuschärfen o freund edeler jünglinge auf mit nade den wein gekauft schon ein winziger naht onyx entlockt den krug den im lager annoch heget sulpicius neuer hoffnungen schatz öffnet der krug und spült auch die bitterste sorg hinweg kann dich solcherlei fest nötigen eile samt deiner ware daher nicht so umsonst fürwahr soll von meinem getränk feucht dir die lunge sein als am tische des reichen manns laß denn ruhenverzug und des gewinns begier und der düsteren glut denkend dieweil du kannst meng in weiseren ernst wenige torheit ein süß ist's schwärmen am rechten ort 13 an lüse ja sie hörten mein flehn lüse die seligen götter hörten mein flehn alt du bist alt und doch willst du schön dich gebärden schamlos hüpfst du und schwärmst am wein und in zitterndem laut trunkene lockt dein lied amor her der sich sträubt besser auf blühenden wangen ruht er der frischen und tonkundigen schieren denn mit störrischem flug meide der trockene eichen meide der dich weil die ergilbenden zähn weil dich die runzeln ganz entstellt und des hauptes schnee nicht erweckt dir die pracht koischer purpure nicht glanzhelles gestein zeiten die dir vorlängst im allkundigen jahrbuch wohl bestattet der flügeltag wo dein reiz und die farb ach und die zierlichkeit jeder regung was bleibt jener o jener noch die holdselige anmut atmend ganz mich geraubt mir selbst wunderselige nach cinara herrliche zaubervolle gestalt aber die cinara nahm frühzeitiges schicksal aufbewahrend dem stufenjahr dich o lyse der hochaltrigen krähe gleich doch ansähe der schwarm brausender jünglinge nicht ohninniges lachen senk in asche der fackel stumpf oden viertes buch neun bis dreizehn oden viertes buch vierzehn bis fünfzehn und der säkularische festgesang von epoden und oden oden viertes buch vierzehn bis fünfzehn und der säkularische festgesang 14 an caesar augustus wie mag der väter und der quiriten herz mit wohlgehäuften ehrenbezeugungen nach würd augustus deine tugend ewigen zeichnenden stein und jahrbuch der fernsten nachwelt o wo bewohnbar land die sonne erleuchtet größter der fürsten du den ungezähmt von romas ausspruch jüngst die vindeliker schwärm erkannten was du durch mavors könntest mit deiner macht hat drusus unfügsames genauner volk und rasche bräuner und kastelle hoch von entsetzlichen alpengipfeln herabgetaumelt mehr denn vergelter nur bald schlug der ältre nero gewaltige feldschlacht und unmenschhafte räter trieb er mit segnender vorbedeutung anschauenswert im furchtbaren mavorskampf als herzen freiem tode geheiliget er niederrang durch grausen umsturz fast wie den schwall ungezähmter wogen abmüdet auster wenn der plejadenchor die wolken aufschließt feindlichen reitertrupp unlässig tummelnd und das mutig brausende roß durch die gluten sprengend so stürzt der stier formahmende auphidus am reiche strömend daunus des apulos wann wüthend er graunvoller sinnfluth ödungen droht den gebauten äckern wie dort den barbarn claudius eiserne heerscharen voll einstürzender kraft zerschlug und vorderein zur erd und nachrhein mähte sonderverlust ein sieger weil du gewalt du helfenden rat verließt und deine götter denn an dem tag als dir die fort alexandrea kniend und den geräumten palast geöffnet hat dir im dritten lustrum fortunas gunst erneut des krieges frohe vollendungen und ruhm und herrlichkeit des feldherrn vorigem glanze hinzufüget dir staunt zuvor unbändig der kantaber auch med und inder scythias flüchtling dir o nahe schutzgottheit dem alten latium und der gebietrin roma dir der des ursprungs quellen verhehlt der nil und ister dir der reißende tigris dir der ozean voll ungeheuer der vor entlegenen britannen hinbraust dir horcht die tot nicht scheuende gallia und unterwürfig harter iberer land dir die des mords sich freun sugambrer friedliche waffen gestreckt in ehrfurcht 15 an caesar augustus anstimmen wollt ich schlacht und eroberung da rauschte phöbus zornigen lyraklang nicht durch tyrenner flut mit kleinem segel zu gehen es erneut o caesar dein segensalter reichen ertrag der flur und gab die adler unserem zeus zurück entrafft der parther stolzen pfosten auch den von fehde geräumten janus quirinus tempel schloß es und bändigte die frech aus ordnung schweifende üppigkeit mit straffem zügel warf die laster aus und erweckte den geist der vorwelt wodurch latiner namen und italer gewalt und ruhm wuchs und des erhabenen reichs weit ausgedehnte macht zum aufgang solz vom hesperischen abendlager wenn caesars obhut schirmet die welt wird nicht wahnsinn und aufruhr stören der bürger ruh nicht zorn der wehr und waffen schmiedend städte mit traurigem weh befeindet nicht er den tränkt danubius tiefer strom verletzt was aussprach julius geht nicht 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 serer noch treulose perser nicht wer an tannais flut empor wuchs doch wir am arbeitstag und am feiertag von bacchus scherze reichem geschenk erfreut wir wollen stets mit fraun und kindern fromm an die götter zuvor uns wendend nach väterbrauch heerführer von tapfrem mut in hochgesang und lydischem flötenhall und troja samt an schieses lob und venus der holden geschlecht erheben der säkularische festgesang knaben und mädchen phöbus und waldbeherrscherin du diana himmelsglanz ihr stetiger ehre würdig und nach würd ehrvoll o verleid was fromm wir flehen am hochfest da der schicksalsspruch der sibylla vorschrieb daß der mädchenwal und der keuschen knaben allen schutzgottheiten der sieben hügel sänge das loblied knaben nährer sol des leuchtender wagen tag uns offenbart und helet der stets ein anderer stets derselb aufgeht es erscheine nichts dir größer denn roma mädchen die du sanft vollzeitige frucht eröffnest komm o ilithya mit heil den müttern oder ob lucina du gern genannt wirst ob genitalis lass geschlecht fortblüh'n und gesegne o göttin wie den frauenvermählung die ratesväter vorbestimmt ihr ehegesetz das frische sprösslinge wuchert knaben und mädchen das wenn elf jahrzehnte flohen im kreislauf feste zeit chorlieder erneu und spiele welche durch drei tag und so viel der holden nächte gefeiert seyn und o wahrheitssingende mächt ihr parzen was ihr einmal spracht und der grenzbewahrer unverrückt anhält zum erlebten füget gutes verhängnis unser land von früchten erfüllt und herden weil dankbar ehrengeflecht der zehres aufgenährt durch jupiters luft und regen schwelle der wachstum knaben sanft und friedsam birg das geschoß und hör uns knaben die demüthig dir flehn apollo mädchen sternenfürstin hell im gehorn o hör uns luna die mägdlein knaben und mädchen wenn durch euch sich roma erhub und trojas edle schar ausstieg am etrusker ufer auf geheiß umtauschend die stadt und lahren glücklichen laufes sie vom mordbrand iliums unbeschädigt der der held aeneas dem fall der heimat fromm entrückt bahn öffnete mehr gewährend als sie daheim ließ götter zucht und sittlichkeit gebt der jugend götter gebt friedselige ruh dem alter gebt quirinus volke gedeihn und nachwuchs jegliche ziert auch und warum euch flehet mit weißen rindern venus und anschieses erhabner sprössling das erlang er kriegenden stark bezwungenen feinden ein milder knaben seinem arm schon furcht beim meer und erdreich zagt der med angstvoll und den beilen albas schon begehrt aussprüche der sküt und jüngst noch trotzig der inder mädchen treue schon und frieden und ehr und unschuld reiner vorwelt kehrt und versäumte tugend unbesorgt schon pranget daher mit vollem horne der segen knaben er der augur herrlich im glanz des bogens phöbus er hold selig den neun kamenen welcher durch heilkunde des kranken leibes matte gelenk hebt wenn geneigt palatiumshöhn er anschaut wird er romas macht und latiner wohlfahrt stets vom lustrum fort zu dem bessern lustrum denen auf ewig mädchen auch diana die auf dem aventinus machtvoll thront und algidus horcht der fünfzehn männer flehn und neiget das ohr gefällig bitten der kinder knaben und mädchen daß mich zeus anhör und die götter alle dieser hoffnung froh und gewiß enteil ich heim ich phöbus herrlichkeit und dianas preisender festchor und von der säkularische festgesang eboden und oden von horatz übersetzt von johann heinrich voß nomm sage Untertitelung des ZDF, 2020